Das ist. Okay. I'm sorry, Entschuldigung. Sammelcheck. So. Einen wunderschönen, und hier könnt ihr jetzt eure Tageszeit einfügen. Gute, nochmal Tageszeit einfügen oder so. Hallo zusammen. Herzlich willkommen bei der nächsten Episode vom Brotkasten. Wir haben schon wieder, was haben wir gehabt? August gehabt. Ja. Und der ist fast vorbei. Wir nehmen das tatsächlich ein bisschen früher auf, weil es terminlich nicht anders geht. Also, was heisst früher? Ich wollte sagen, also ich meine, 29. heute ist Freitag und am Montag lassen wir Montag. den bei so raus. He? Ja, stimmt Oder? eigentlich. He? Ja, Also wir haben das super geplant. ja, voll. Das war natürlich absolut die Absicht. Gewesen. Genau. Und Dazu. auch noch herzlich willkommen von mir. He? Ja. Machen wir es mal richtig. Ich bin der Ullenbull und bin Streamer auf Twitch. Ich bin der Blackjack. Ich mache auch Sachen im Internet. Genau, Sachen im Internet, genau. Ja. Nein, nicht diese Sachen, aber anyway, lassen wir das. Sind wir jetzt IoTs? Oh Gott, Internet of Things. Ich habe das schon so lange nicht mehr gehört, ich musste jetzt überlegen, was du meinst. Ich jetzt auch, jetzt ist das Internet. Ja. Was heisst das? Oh, Internet of Things. Genau. Das ist auch mal, das ist wie so heute KI, ist das vor 10 Jahren so das Schlagwort gewesen. Überall hast du gelesen, ja, dann alles, das Internet of Things, wenn dann alles da drinnen ist und so, dann kannst du von daheim die Schnitzel panieren und wenn du heimkommst, hast du es fertig parat und 10 Jahre später sind wir immer noch nicht so weit. Dafür ist das letzte gewesen, wo sie, ich weiß jetzt nicht, ob es Japan oder es Korea, so einen Roboter-Sport-Weltmeisterschaft gemacht haben. Zum Vergleichen und zum Wissen austauschen, was könnte man an diesen Robotern verbessern. Und dann siehst du wirklich so Roboter, die gegeneinander Fußball spielen. Also es ist. Das habe ich glaube auch gesehen, ja. Das ist wirklich Eben so- lustig. So völlig versagt haben teilweise. Ja. Jesus. Irgendjemand dagegen laufen und dann einfach am Boden liegen und schreien. Also, gut, also schreien nicht, aber. Also, Ja, so Abwägung vom richtigen Fußball ist es ja nicht. Dann nehmen wir dagegen und dann plötzlich einfach am Boden liegen. Etwas. Absolut. Ja, ich meine, bei dem Verdienst, den die Fußballer haben, was absolut extra. Also, ich verstehe es nicht, warum Leute so viel verdienen für ein bisschen Kugel rumpünken. Ja, Jetzt mal abgesehen von dem, für das, was die verdienen, die könnten sich easy irgendwie einen Roboter leisten, der so aussieht wie sie. Du weißt nie, ob jetzt der spielt. vielleicht sind es ja auch Roboter. Wir haben es zwar vorhin gesagt, wir haben heute eigentlich keine unpopular Opinion. Ich habe jetzt eine. Profifußballer sind alle fake. Das sind alles Roboter. Unpopular Opinion. Da, ich has gesagt. Ich mag mich doch gerade an unsere erste Folge erinnern. Der Herbie ist ein Roboter. Der Herbie ist ein Transformer. Ja, stimmt. Transformer. Stimmt, ja. Liebe Leute, an dem Punkt hat es leider der Ullen kurz rausgeschmissen. Darum ist hier so ein unerwartet kurzer Cut, aber es geht gerade weiter. Viel Spaß. Shit, das war eine Premiere, Mann. Was ist jetzt passiert? Keine Ahnung. Aber das ist Premiere. Das erste Mal, dass einer während einer Aufnahme rausfliegt. Ja, wirklich? Ich bin gerade so irgendwie kurz sprachlos gewesen, so, es hat einfach so gemacht, flupp. Weg ist er gewesen, der Ullen. Hey, Scheiße, ich hoffe, das passiert nicht mehr. Du. Ich war ullenlos. Aber es ist er wieder da. Das finde ich super. ja. Oder vielleicht bin ich ein Roboter, weiß man ja nicht. Aha. Er hat sich schnell austauscht. Darum der Fake Disconnect. Aber für so einen Einstieg machen, weißt du, auf das ich mich hure freue. So von wegen Roboter und künstliche Intelligenz in unserer Welt. Hast du den Trailer gesehen zu Tron Ares? Oh. Ich komme gerade Schnappatmung über. Ja. Oh, fucking hell, yes. Eigentlich nicht mehr so viel fluchen im Podcast, aber da muss ich, das ist
Holy! Das ist Porno. Also, sorry. Ich ha gedacht, hey, nice, Tron Legacy wäre ein guter Abschluss gewesen, so von wegen, hey, okay, sie haben jetzt noch mal einen Mhm. gemacht, sie haben die Story noch ein bisschen weitergezogen. Man weiß jetzt, was mit ihm passiert ist. Alles gut. Und dann kommt Tron Ares Trailer mit dem Jared Leto und auch Ja. wieder mit dem Jeff Bridges und so. Und ich so, Ja, what? scheinbar ich glaube, das habe ich letztes Mal schon gesagt, scheinbar hat der Jared Leto schon lange mal gesagt gehabt, Disney: «Hey, wenn ihr noch einen machen, ich mache noch den.» Mhm. Das ist ja alles er, der das gemacht, also alles er. Er hat, glaube ich, die ganze Story geschrieben und so, Ach wenn schon. es mir recht ist. Also, ich habe es gemeint. Also weißt du, die Story wird ja irgendwie um das drehen, dass jetzt vorher ist die Realwelt in die Digitalwelt gegangen und jetzt ist es ja nachher so, dass die Digitalwelt in die Realwelt kommt. Richtig, ja. Und das ist ja eigentlich mit ihr schon ein bisschen passiert, mit der Cora. Er Stimmt. hat sie ja nachher rausgeholt. Sie sind ja nachher mit dem Töff am Schluss davon gefahren, vom Flinsen weg. Das stimmt. Und ob das vielleicht irgendetwas mit dem zu tun wird haben oder so, oder, also Ja, weißt, da bin ich sehr gespannt, ob sie ich dort bin auch irgendwie sehr anhängen. gespannt, ja. Vor allem, ich mag mich noch erinnern, Tron Legacy, das ist ja, glaube ich, auch der erste Film gewesen, wo sie den Jeff Bridges ja eigentlich komplett reanimiert haben. Reanimation, weißt du, das Gesicht, Ja, und damit er jünger für wird. ihn gemacht, ja, zum innen drinnen wieder anzeigen. Der, wie hat er geheißen? Q. Aber also, Nicht Q. Oh, weiß nicht mehr. doch, oder? Ist er der Q gewesen? Auf jeden Fall, ich habe so, das ist irgendwie so ein Moment gewesen, das hat mich überhaupt nicht gestört, dass du das jetzt wirklich siehst, dass es animiert ist, weil er ist ja immer ein Computer drin, also. Ja, absolut, ja. Ja, ja. Tron müsste ich auch wieder mal schauen, Mann. Der erste. Ich würd mir den geben, bevor der Film im Kino kommt. Oder bevor Ja, ich den tatsächlich. schaue. Einfach Tatsächlich. zum ein bisschen zum Einstimmen, Tron Legacy reinziehen. Ich habe tatsächlich den ersten Film fast nicht mehr präsent. Ich habe den schon Oh, ewig nicht mehr gesehen. ich habe den so manchmal gesehen. Kommt mir gerade wieder alles in Sinn, die hässlichen Scheisskostüme und so. Also für du natürlich nicht, aber ich meine, ja, wenn du heute anschaust, denkst du, ja, Das war super. fucking revolutionary gewesen dort, ey. Vor allem, Ich echt schon, ey. wie sie ihn dann nachher dort in PC reingefremselt hat. Ja, es ist Das war schon schon, geil also, gewesen. dann höre ich Andere wahrscheinlich wieder irgendwie so 3 Monate ihre Musik. von Daft Punk, meinst du? Ja. Wow, also, ich weiß gar nicht, ob die dort so ein richtiges Comeback hatten. Das ist so gut angekommen. Mhm. Weil sie haben ja, glaube ich, nachher dann kurz darauf haben sie ja da ihres Get Lucky und so rausgebracht. Genau. Das ist schon auch mega cool angekommen und ah, Ich weiss noch, als ich angefangen habe, Homeoffice zu machen, mhm. habe ich am Anfang, weil ich halt im Geschäft immer sehr viel Musik gehört habe während dem Arbeiten, habe ich das daheim auch. Und dann aber natürlich halt nicht mehr über Kopfhörer, sondern über Boxen. Und dann eine Zeit lang habe ich wirklich so das gehabt, ich habe mich können in so 'ne Programmierstimmung bringen, indem ich einfach so Mhm. Elektromusik gehört habe. Oder eben Kenne ich. Daft Punk. Und da ist einfach halt den ganzen Tag freaking Thronmusik gelaufen bei mir daheim auf nicht ganz leisiger Lautstärke. Ja, Da verstehe bin ich. ich da im Dunkeln gehockt, teilweise so halb so und dü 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 dü. Ich habe mir jetzt den Fall gemacht, als ich einfach mit Linux arbeiten habe, bin ich so auf YouTube mal eingegeben, einfach so Hacker-Music und so und habe dort eine Ja! Playlist abgelassen. Das ist so gut. Nachher noch alles abdunkelt und Konsole ja auf grün eingestellt, natürlich. Yep. Und was Natürlich. natürlich nicht gefällt hat, je nachdem, wenn es im Winter war, hast du noch schnell Kapuzen über den Kopf getan und so. Ja, Das ist echt voll. Aber extra das Fenster drauf da, damit es extra kalt ja, ist, damit du eine Begründung hast. nur Scheiß. Ah, so gut. Ja, und für das gehen wir heutzutage einfach an LAN-Partys. Ja, also, habe ich selten einen Hoodie an, weil es einfach warm ist, aber ja, Ja, das stimmt. es ist ja Stimmt. so. Außer dem Morgen. Das ist also ein Phänomen. An einer LAN-Party am Morgen ist es einfach
Egal wo, egal an welcher und ich bin an vielen LAN-Partys in meinem Leben Bringst mittlerweile. einfach einen Ranzen, ja. Du hast es ist einfach scheiße kalt. Entweder frierst du den Arsch ab, wenn du aufstehst, merkst: «Scheiße, es ist kalt.» Oder dann hockst du am Platz wieder irgendwie so am Morgen so völlig kaputt, übernächtigt, hockst so dort und plötzlich fängst du an zu frieren. Du bist eigentlich aber noch gar nicht so ganz wach irgendwie. Ja, und dann macht irgend so 'n dummer Siech macht noch Türen auf und dann kommt noch so 'ne kalte Ja! Luft und du: «Mach die Türen zu!» Oder Aber dann das läuft das äh, ein Jahr haben sie an der Lock and Load, wir sind ja immer in den VIP-Ding oben gsi, mhm. und dann haben sie aber die Dinger an den Fenstern nicht richtig festgemacht, sondern Oh, nur oben festgemacht, so ja. angehängt. Das heisst, jeder, der vorbeigelaufen ist, wenn er ein bisschen zügig gegangen ist, hat er einfach dort immer den Vorhang weggewindet. Und wenn du so natürlich am Morgen früh so dort hockst, eigentlich ist es schön dunkel und dann stürmt einer irgendwie hinter dir durch, da bist du einfach von halb blind gewesen nachher. Einfach so Flashbang in real life, so. Ja, das ist aber Oh. geil. Ah, das ist geil. Ja, das sind noch Zeiten gsi. Mhm, Oder immer noch. absolut. Ja, liebe Zuhörer, ja, was? Ich gebe nur schnell durch. Ich hoffe eben, es gibt keinen Unterbruch mehr, weil ich sehe, bei mir der Upload geht immer wie weiter runter. Aber, Ja, bin jetzt also, bei 56%. Also respektive aber das habe ich auch schon mal gehabt. Und plötzlich macht's so zack und dann ist es wieder auf 99 gegangen. ja, also bei mir hat er vorhin auch, oder rausgekippt bist, bin ich auch runtergefallen. Jetzt geht er zwar auch wieder runter, aber ich bin jetzt wieder auf 95 gelaufen. Ja, Ja, ich schreie dann, wenn er bei 20% ist. ja. Hast gemerkt, hast du, wenn es dich plötzlich wieder rausfällt. Mhm. So, aber du hast etwas anreissen, komm. Ja, ich kann eigentlich nur noch mal Grüezi sagen, so richtig. Das war so ein völlig katastrophales Chaos-Intro gewesen. Ähm, ja, was ich eigentlich zum Start wollte sagen, ich mache eine Prediction. Obwohl ich die jetzt vielleicht sogar ein bisschen korrigiere. Meine Prediction eigentlich war, dass die Episode maximal zwischen 2 bis vielleicht 2,5 Stunden wird gehen. Ja, Ich, ich, ich ich, denke tendiere, auch. ich tendiere tatsächlich eigentlich so auf 2. Mhm. Aber vielleicht fault ja wieder irgendeinen raus. Dann dauert es halt dann einfach wieder ein bisschen länger. Ist gut, es ist jetzt grad wieder auf 98% aufgetatscht, also, Ja, siehst, äh also alles gut. Das da sind wir läuft. dabei. Wir sind noch live, wir sind noch da, wir leben noch. Nummer 5 lebt. Oh, da muss ich auch wieder mal schauen. Ja, voll. Vor allem, sorry, das Intro, das ist Ja. einfach der Oberhammer. Ja. Auch wenn du das dort aussen nicht kennst und ein Informatiker bist oder es ist irgendetwas mit so Elektronik zu tun hast, irgendwie so Roboterarm oder es ist irgendetwas, schau das Intro. Das ist einfach nur fucking also, ne, schaut's einfach alle. Ich möchte eigentlich jetzt von jedem, wo das hört, möchte ich irgendwie einen Kommentar auf Spotify, auf YouTube. Ihr könnt uns eine Nachricht auf Instagram schicken oder am Ullen oder mir direkt. Entweder, ob ihr ihn schon gesehen habt oder ob ihr ihn erst gerade jetzt, nachdem ihr das gehört habt, geschaut habt. Und Oder schaut. und ich möchte gerne euch ein Lieblingszitat hören. Ja, genau. Ja, der ist gut, ja. Das Lieblingszitat vom Nummer 5. „Hast du Rabe, bist du Hexe?“ Oh, Ah, das der ist so Film, gut. das ist so gut. Vor allem das Krasse ist ja, dass ich glaube 12 Leute haben ja den Roboter gesteuert während der Dreharbeiten. Ja, es hat echt etwas gebraucht. Weißt du, heute machst du das Mhm. so mit einem kleinen, so mit einem Handy. Ja, tatsächlich hat es einer zu Amerika während Corona hat er, glaube innerhalb von 5 Jahren hat er wirklich so eine Nummer 5 gebaut, die Ja, er kann steuern. den habe ich gesehen, Hey, ja. Das ist krass. Und vor allem, er sieht richtig gut aus, also richtig original, ey. yes, yes. Das ist Also, mega. das ist abartig. Und wenn wir Genau. schon so von Memorabilia reden, ich habe das letzte Mal mitbekommen, dass ein Museum aufgelöst wird, oder ein Sammlermuseum oder so, von Filmfahrzeugen und so. Von Originalfilmfahrzeugen
ja, halt aufgelöst worden sind, verkauft worden sind, versteigert worden sind. Und dort hat es ziemlich krasse Sachen drunter gehabt. Ich muss sagen, boah, ey. Also, hätte ich genug Münze gehabt, hätte ich vielleicht auch mal das Telefon in die Hand genommen und gesagt, du, Super. dann geht man so eine Wagenladung in die Schweiz bringen. Nimm ich. Am Schluss fährt so ein Batmobil um, weißt Ich glaube, es war sogar eins im Fall dabei gewesen, tatsächlich. Also von der ganz alten, weißt du? Ich glaube, es war eins dabei gewesen. du? Mit dem Düsenjet hinten drauf. Das ist Legende. Nein, nur älter. Also, weißt du, nur älter. Nicht das riesige Oh Ding. Nicht das shit. riesige Lange. Oh, Ja. das wär so der Traum. Ja. Hand auf, wer in seiner Kindheit ein Spielzeug Batmobiles ganz lange hatte, das er hätte können auseinandernehmen. Ich hatte noch das von Hot Wheels gehabt. Und für, Nein. also, ihr müsst jetzt nicht die Hand aufhaben, Ja, sondern ihr könnt so in unsere Kommentare reinschreiben. ja, Ich natürlich. glaube, dann sehen wir es besser. Weißt du, siehst einfach so am Montag, einfach wie so tolle Leute so an ihrem vor dem Bildschirm hocken und plötzlich einfach die Hand aufhängen. So während, oh, weißt du, so in der Schule während dem Unterricht. So, ja, du, was Ja, hast also, du? Nichts. während dem Unterricht sollte ich vielleicht sowieso nicht Podcast hören. Wir schätzen es zwar sehr, dass er hört, aber höre ich dem Unterricht vielleicht dem Lehrer und der Lehrerin zu. He? Auch vielleicht von Ja, Vorteil. Können nachher wieder weiterhören. wenn du Eistee am Boden suchst, dabei ist er im Kallax-Regal nebendran. Super. Das hat man einen Tisch. Ja, So, ich will aber wenig auf dem Tisch, aber davon nicht so rumkräsmen. dafür nimmst du jetzt irgendwie alle 2 Minuten den Scheisse-State-Hand. Ja, Ich ist habe halt einfach auch der noch Beste. etwas. Wir haben jetzt zwar schon eine Frage gestellt, aber die ist mir das letzte Mal in den Sinn gekommen. Und zwar, von unserem Podcast würde man so erwarten, ja, ey, was sind die besten Filme oder was sind die besten Serien, die ihr je gesehen habt und so. Ich werde eine Hausaufgabe für unsere Zuhörer und Zuhörerinnen stellen. Und auch an uns zwei. Für uns zum nächsten Mal. Für die zuhören, für die Kommentare rein, damit wir es das nächste Mal behandeln können, vielleicht. Was sind die schlechtesten Filme und Serien oder der schlechteste Film, die schlechteste Serie, die ihr je gesehen habt? Ich mache den Anfang mit Film. Den muss ich nicht rausfordern. Ja, aber das machen wir. Schreib's drauf. Das ist fürs nächste Mal. Darum. Dann können wir das schön zusammen. Mich nicht zu wundern, was die Leute so für als schlechtesten Film oder schlechteste Serie bezeichnet. Weil einfach so, mir ist das in den Sinn gekommen, wo jemand, wenn ich mit jemandem über eben Serien und so um Film geredet habe, dann sind wir eben auch wieder auf Green Lantern gekommen. Und dort ist mir das in den Sinn gekommen. Ich dachte, was sagen die Leute, ist die schlechteste Serie, der schlechteste Film, den sie je gesehen haben? Schreibt das in die Kommentare rein, schickt es zu uns, egal wie. Mich nicht wundern, dann schauen wir uns das nächste Mal an. Gehen wir mal die Liste durch, falls etwas kommt. Da bin ich wirklich sehr gespannt. Ich bin tatsächlich auch drauf und dran, für nächstes Jahr eine Rubrik für mich reinzubringen. Old Movies. Hey, mein Bruder schickt mir einmal so YouTube-Videos von Trailer. Hey, ich komme So noch von am alten Lachen. Filmen. Ey, ja, irgendwie, wir haben das Film, irgendwie Jupiter 9 oder so. Das ist irgendwie aus den 80er Jahren mit dem Kirk Douglas und mit irgendwie, es ist einfach irgendwie so eine, ist so das typische 80er-Verfahren. Er als Held, nebendran die hübsche Frau und dann irgend noch so 'n verrückter Wissenschaftler und dann einfach ein Roboter, wo wo geht Amok laufen oder so Oh, schnell. wow. Oder gut, da könntest du noch viel machen. Ich meine, so Old But Gold könntest du auch nehmen. Da würde ich unbedingt Ah, Krull würde ich immer reinnehmen, Mann. da können wir wirklich für eben, ich bin jeder Meinung, wir könnten den Podcast ein bisschen weiterentwickeln, so Sachen, Mhm. absolut. Ja, dann wären das in der 4 Stunden. Das ist aber ein bisschen das Problem dahinter der ganzen Sache. Irgendwo müssen wir halt dann schon irgendwann sagen, du jetzt, Mhm. ja, Mhm. hm, ja, Ja. ja. Aber ja, der Monat ist so ein bisschen, ich habe ein bisschen geslackt, muss ich sagen. Geslackt, wie man es so Ich schön sagt.
aber eben, es war auch geil Wetter gewesen und schon teilweise Ja, auch viel los und so eben. genau. Es war schönes Wetter, viele haben Ferien gehabt. Ähm, es ist einfach, also ich bin schlichtweg einfach teilweise nicht zu mir gekommen zum Schauen. Ja. Das ist so. Ja, bei mir habe ich ja schon gesagt, wir sind jetzt kurzfristig aus Notfall ja, älter geworden, Katzenalter. Katzeneltern Ja. geworden. Das heisst, mein Instagram-Feed oder Algorithmus hat sich auch wieder auf Katzen und Ah, Helldivers geändert im geil. Moment. Aber ich finde den Mix noch gut. Katze und Helldiver. Ach, nein, das kann man schon wieder Nein, Ideen. nein, nein, nein. Ich habe mir ja selber eine These aufgestellt. Ähm, aber das erzähle ich nachher dann bei den Games. Das erzähle Okay, ich nachher bei den okay. Games. Aber ich glaube, das ist Eben. das ist ein guter Punkt. Wenn wir das mal mit den Games anfangen. Oh, wir können uns ja weiterentwickeln. Boah, Wenn wir mit den Games an. Oh shit. da bringen wir ja gewissen Leuten wahrscheinlich das Feng Shui jetzt durcheinander. Das wär's. Es tut uns leid, aber wir fangen heute mit den Games an. Das finde ich eine gute Idee. Ja. Ich glaube, wir werden über ein Game reden, das wir beide gespielt haben. Also, Also das von gestern. ja, oder ich habe es jetzt nicht unbedingt auf die Liste genommen, aber ich hätte jetzt noch etwas Aha, anderes. das, was wir anprobiert haben. Ja, Okay. Das das habe ich nicht auf der anprobiert, Liste, aber ja. Ja. anprobiert haben. Also, ich habe mir aufgeschrieben, Battlefield 6 Open Beta. Ja, Sie haben ja jetzt gerade Anfangs August, haben sie ja 2 Wochenende, dann haben sie so reingeprügelt. genau. Also ja, es sind ja tatsächlich verlängerte Wochenende gewesen. Ja, also Also, irgendwie von Donnerstag, also eigentlich kann man sagen, eine Woche fix. Einfach eine Woche, ja, ja, verteilt auf 2 genau. Wochenende. Also, Ja, also ich glaube auch irgendwie schon wieder meine, weiß nicht, wie viele Stunden drinnen. Schnell es reingebuttert. ist Aber ich muss auch sagen, es hat auch wirklich Fun gemacht. absolut. Also ich habe Mhm. 32 Stunden, sehe ich gerade. Also Ich glaube 33 fast, 32,7. irgendwie etwa 16 oder 17 habe ich drin. Ja. Aber ich kann immer noch nicht Helikopter fliegen. Ja, also ich muss sagen, es fühlt sich besser an als in der vorherigen Battlefield wieder, irgendwie. Aber vielleicht auch nur, weil ich dort auch schon probiert habe zu fliegen und dass es ein bisschen mich wieder daran gewöhnt habe. Aber es ist nicht wie früher. Also wenn Ja. ich habe an den LAN-Partys wieder Battlefield Vietnam oder Bad Company 2 gespielt und dort Heli fliegen, das ist halt einfach eine wahre Freude. Weil es einfach nicht jeder kann. Also bei mir hat es sich immer noch gleich angefühlt. Rauf, nachher dann ein rechtes Loch zu. Der typische Move so, wie mache ich jetzt das? Genau. Ja, Hey, aber nein, es ja, ist. Ich habe es bei mir auch aufgeschrieben. Hey, ich habe Battlefield 6, auch wenn es jetzt eine Beta war, und klar, hat seine Probleme ein bisschen, hat, ja, haben Cheater, weiß ich was gehabt. Aber ich habe so viel Spaß in einem Battlefield gehabt, wie schon in vielen Jahren Battlefield nicht mehr. das stimmt, ja. Und das ist für den Anfang ein gutes Zeichen. Für mich persönlich. Das stimmt, ja. Aber ich möchte gerne etwas hinzufügen an die Spieler-Community von Battlefield. Und zwar, wenn du Versorger spielst und einen fucking Das ist auch gut. Defibrillator hast, heal die Leute. Heal. Ja. Und spiele die Boah. Objectives. Spiele Objectives. Es ist kein COD, wo ihr einander einfach mit einfach über den Haufen schießen, gewinnt ihr nicht. Schaut mal Nein. die Leute an, die am meisten Punkte haben. In den meisten Fällen haben die weniger Kills als die meisten anderen, aber die haben Punkte wie blöd. Weil sie die Objectives spielen. Und wenn ihr das wollt machen, spielt Team Deathmatch. Ja, da gehen Und ins mit COD, Robin. weil im Battlefield haben wir nichts verloren. Ja. Punkt. Punkt. Entschuldigung. Das war der Rage-Mode für Ja, mich. genau. Hey, nein, aber das hat mich immer so aufgeregt. Du liest dort rund um dich herum, du hast ja unten noch immer gesehen, wie viele Meter das sie weg Ja. sind. Und du siehst so 5, 2 und 7 Meter und du liest dort und denkst so, du Josef, hey, wann kommt da mal jetzt einer? Der,
der Beste ist ja, ich glaube, das hat sogar irgendjemand geklippt bei mir, ich will es Das gestreamt bin habe. ich gewesen. Bist du Ja. das gewesen? Ich stehe im Stegenhaus also liege im Stegenhaus bei am Boden, der Timer läuft und der andere steht einfach neben mir. Ja. Und ist eins am Rumschauen, Rumballern und im letzten Moment, bevor ich grad so wirklich am Abkratzen bin, hielt er mich. Und ich einfach Ja, so gedacht: „Bro“, und vor allem nachher, stehst du? kaum stehe ich, sterben wir. Hätte er mich einfach vorher schon gerätzt, hätten wir vielleicht beide überlebt. Du, vor allem dort hat's mich Nein. verrissen. Du wartest, weißt du, vor allem dein Gesichtsausdruck. Du hast dort noch den Chapeau angehabt, so richtig so: «Hey, hallo, machen wir etwas.» Nachher dann wirst du geheilt und dann liest du gleich wieder ab, Mann. Es Hey, ich es habe ist so nur für können nix gsi, ey. So dumm. Nein. ah. Ah, macht mich grad wieder hässig. Also eben spieltechnisch mir hat's auch gedacht, spieltechnisch ja praktisch fast kein Fehler gehabt irgendwie. Mal ein paar Bugs hat's gehabt, aber Ja, wenn's ja. mal gelaufen ist es gut gelaufen. Ja, es hat einfach schon so seine Fehler und das haben sie jetzt aber auch schon adressiert, so von wegen, ähm ich meine, die Spieler sind nicht dumm. Und ich frage mich halt immer wieder, wie es als Entwickler so etwas kannst vergessen. Die sind halt einfach, die haben dann irgendwann einen Weg gefunden, an 'n Ort anzukommen, wo eigentlich gar nicht hättest sollen rankommen. Hast du Ja, irgendwie auf Dächer rauf oder weiss ich was. Aber ja, das haben wir im Battlefield 3 schon gemacht gehabt, im Battlefield 2 ja. schon gemacht gehabt. Und ja, klar ist es scheiße. Ich habe jetzt nicht so 'n riesen Problem, weil das geht 2 Tage, wenn so etwas rauskommt, wie als man dort raufkommt, und dann gibt es Videos im Internet, wo kannst du schauen, wie, und dann weisst du auch, dass du Mhm. immer wieder musst dort hinschauen, dass dort oben einer hockt. Ja, Es ist eben. einfach so. Ja, eben. Und dann Ich hast du ver noch Scharfschützen, dann Genau, ich vergleiche es immer, beim COD hat es früher, in der alten COD, ganz alten, hat's 'ne Map gegeben, Pavlov. Das war 'ne Sniper-Map gsi. Da ist einfach ein Haus in der Mitte gestanden, ein ja, grosses Haus, und da sind aber einfach alle so immer am Snipern gsi. Und irgendwann haben wir herausgefunden, wie du dort aufs Dach raufkommst, sogar. ja, Und dann hast du halt irgendwann gewusst, ja, okay, jetzt muss ich nicht nur die 95 Fenster anschauen, ob einer rumhockt dort, sondern muss jetzt das Dach anschauen, ob jetzt einer dort oben hockt. Weil man kann jetzt aufs Dach rauf, haben wir herausgefunden. ja, eben das ist ja gleich wie die im Call of Duty Modern Warfare bei der einen Map, wo du auf'm Hochhaus gsi bist, hast du ja nebendran Kräne gehabt und dann sind sie auf die Kräne raufgekumpelt und haben von Ja, dort ja, ja. reingesnipert. Ja, Oder genau. das Paradebeispiel, die Gondel. Im, Call of Duty Modern Warfare 2 hat's 'ne Map gegeben, das war so 'ne Schneemap gsi und dort hat's 'ne Gondel gehabt. Und wenn du gesäckelt bist, rübergesprungen bist, hast du in die Gondel rein können. Und dann bist du dort Okay. runtergegangen und hast eigentlich 'ne recht grosse Fläche gehabt, wo eigentlich alles hast können wegbölzen. Ja, ja. Eben das Problem ist aber gsi, wenn die Leute es dann gemerkt haben, du bist geliefert gsi. Ja, eben genau. Ja, ja. Nein, also Battlefield 6, ich habe mir's noch nicht vorbestellt, und ich würde warten bis so ein 2 Mhm. Tage vorher wahrscheinlich. Vor allem auch, ich könnte mir noch gut vorstellen, dass sie vielleicht nur mal 'ne Beta bringen. Ich meine, es Ja. geht ja doch noch 'n bisschen mehr als 'n Monat. Was ist es, glaube am 3. Oktober Ey, das oder so, oder 10. Ich meine, irgendwie so dort rum, im Oktober rein, glaube ich ich sogar. kann doch nicht mehr, Mann. Und darum, es geht nur, und vielleicht kommt dann plötzlich so, ich meine, sie haben das zweite Beta-Wochenende einfach so einen Tag vorher haben sie gesagt: «Ah ja, übrigens, ihr könnt morgen schon spielen.» Ja. So: «Ja, am Donnerstag könnt ihr rein.» Und so: «Ja, okay, ja gut, geil.» Ja, Ja. darum, ich warte, aber ich bin mir ziemlich sicher, ich werde es mir holen. Ja, aber eben, also für mich hat's jetzt auch keine Priorität, also. Und ich meine, all die jetzt sagen: «Ja, ich mache keine Pre-Order mehr» und so, das euer stille Protest nützt nichts. Schaut mal Pre-Sales an auf Steam. Also, ich glaube, es gibt im Moment kein Game, wo mehr vorbestellt worden ist als Battlefield 6. Ja, komm. Also, weißt I es hat doch eh keinen Wert mehr. Es hat eh keinen ja, Wert. ich der Protest gegen das Vorbestellen, das ist so ein bisschen.
ich will jetzt nicht sagen Kindergarten, aber für mich ist das immer so ein bisschen, ja, ich will jetzt auch zu den Guten gehören, darum protestiere ich jetzt auch dagegen und biesse dagegen und mache es nicht. Dabei will ich mal wissen, wie viele von denen, die das sagen, im Hintergrund trotzdem das Game schon bestellt haben. Ja, eben. Also eben das Einzige, wo ich halt finde, was ich halt schade finde, ist, dass du, wenn du es vorbestellst, mit irgendetwas noch zusätzlich irgendwie kannst profitieren im PvP innen. Sagen wir es mal so. Wo nachher dann nicht irgendwie auf eine andere Art und Weise könntest du spielen, weißt du, wie ich meine? Aber ich glaube, das Thema haben wir auch schon mal gehabt. Aber Weißt also, du, in dass du sagst, Battlefield hast hey, du jetzt das nicht. eben, aber das ist, ach gut, dann ist es scheißegal. Also, ich wüsste nicht. Ich glaube, Was das, was du irgendwie, bekommst, sind Skins und so Zeugs. Und irgendwann, wenn, je nachdem, was du eben, bestellst, kommst du halt DLCs dann halt über das Phantom-Zeug und so. Oder, also, ja, gut. aber ich glaube, einen wirklichen Vorteil hast du, glaube ich, nicht. Nein, Vielleicht dann gibt ist es es vielleicht gibt's wieder so XP-Boosts oder so, wenn es im Battlefield 4 ja, gegeben hat oder so. Aber ich habe es nicht nachgeschaut. Ich muss jetzt auch nachschauen, ja, was du, drin ist. eben, aber schlussendlich, heutzutage kannst du es eh nicht mehr aufhalten. Ja, absolut. Und wenn es dir so stört, ja, dann bestell es nicht vor. Ja. EA interessiert das am Furz. Ja. Wir haben ja auch schon wieder Spiele auf der Liste bei mir, wo ich genau weiss, wenn ich höre, hey, du kannst es kaufen, dann let's go. Ja, Let's go. kann ich. Mhm. Aber du hast ja gestern eins gespielt gehabt und für das hasse ich dich, weil ich habe es mir nämlich dann auch wieder runtergeladen und habe es reingeschaut. Es hat so viel. Ich sehe jetzt gerade bei Steam, wer das am Umspielen ist. Ja, es ist... Aber ich finde es halt einfach wirklich mega faszinierend, wie das Spiel sich entwickelt hat. Und Also, by the way, Renegade. hä? Der Renegade ist so ein Ja, Zopf. genau. Wir reden von No Man's Sky. Ja, Nur weil es nie erwähnt wurde, ist gerade. ja. Entschuldigung. Ja, also ich bin völlig. Ich habe das eigentlich gar nicht wirklich so auf dem Schirm gehabt, das Game. Mhm. Und bin eigentlich nur über einen YouTube-Trailer draufgekommen. Mir hat den Trailer in die Timeline gespült, so von wegen, ja, grosses Update, Voyager 6, Voyagers, Update 6 oder irgendwie so, ich weiß nicht mehr. Mhm. Und dann dachte ich, wait. Und dann habe ich zuerst gedacht, ja, okay, das ist ein Trailer, das kommt dann irgendwann. Mhm. Und dann ist nie etwas gestanden im Video, bin ich auf Steam schauen und so, nein, tatsächlich, es ist ja draussen. Ey, ist das schon 9-jährig? Ja, The fuck? ja, Am 10. August celebrating our 9th anniversary with Gag and Traveler Plushies. ja, ja, das ist schon. Aber ich muss sagen, es hat sich gut gemacht. Für Yep. das, was am Anfang so eine Katastrophe war, so bös gesagt, Ja, definitiv. haben sie wirklich etwas daraus gemacht aus dem Spiel, muss ich wirklich Ja. sagen. Und jetzt eigentlich das grösste Benefit, den ich jetzt gesehen habe, jetzt ist, du kannst einfach dein fucking eigenes Schiff bauen. Ja, so à la Starfield-Style, ja, genau. Das ist nice. Ja. Und mein Problem ist halt einfach, ich habe gestern praktisch all meine Schiffe gekauft, damit ich so viele Teile wie möglich posten kann. Okay, dann musst du mir nachher der Aufnahme zeigen und sagen, wo du die Schiffe kannst verkaufen. Weil ich habe sicher legit irgendwie 2 Stunden im Stream rumgekehrt und probiert und nicht herausgefunden, wo ich Schiffe kaufen kann. Auf der Raumstation. Ich habe es nicht gefunden. Ja, aber es ist Aber schon das, recht versteckt. ja, ja. Können wir nachher anschauen. Also, das will ich wirklich wissen, weil ich habe Schiffe, die ich eigentlich nicht will. Darum. So Ja, Sachen. also zum besten verkaufen sind die Wächterschiffe. Ja, also so viel habe ich nicht. Weil, Ja, die geben etwa so 20 Mille auf einen Klapp. mein Problem ist halt, ich habe 3 Safe-Game gehabt, wo ich gestern rein bin wieder. Welches nehme ich? Ja, ich habe alle angeschaut. Entschieden habe ich dann aufgrund von dem, welches am meisten Credits hat. Weil ich gesehen habe, dass das Zeug saumässig viel kostet, die Teile, um das Schiff zusammenzubasteln. Und die anderen Safe Games sind zwar neuere gewesen, das heisst, du hast auch schon einen anderen Start ins Game rein und so, ganz Ja. anders.
Und ich habe halt einfach das Älteste müssen nehmen. Das letzte Mal gespielt habe ich das 2019, das Safe Game. Und jetzt habe ich einfach so das Problem, dass ich im Moment so viele Sachen eigentlich muss aufholen muss. Ich habe heute angefangen, wieder ein Ja. bisschen meine Base zu bauen, respektive gestern. Damit ich einfach so Sachen habe, wo das Spiel jetzt eigentlich so sagt, ja, du solltest das jetzt eigentlich haben, weißt du, so eine Wissenschaftler Ja. solltest du haben oder das solltest du haben. Das, Aber eben darum ja, wann habe ich glaube letzte oder so über Weihnachten ein Jahr oder so habe ich das wieder irgendwie angefangen zu zocken. ja, stimmt, du bist erst drinnen, ja, voll. Und da habe ich auch müssen sagen, hey, ich muss komplett neu anfangen, einfach zum checken, was gibt's eigentlich alles Neues? Mhm. Und meine Fresse, ich weiß nicht, wie viele Stunden sie reingebuttert habe, sicher etwa so 60 Stunden. Und ich habe das Gefühl, Alter, ich bin einfach noch fucking nie. Ja, absolut. Eben, dann das andere, wie der Coolio oder so, wo man sein Schiff, auf das Schiff sieht, das irgendwie übelst dekoriert ist. Es sieht einfach aus wie ein fucking Casino. Und dann schaust du bei dir rein und das ist einfach nur so eine Rostlaube, wo im Weltall rumfliegt. Ja, voll. Ich hatte das gestern gedacht, wo ich zu der. Du kannst ja zu der Anomalie reisen und dort sind ja dann allerlei andere Spieler. Mhm. Ich habe gedacht, geil, jetzt habe ich mein Schiffli selber zusammengebaut, bin dort geflogen, lande und sehe einfach neben mir, dass ein riesen hure Ding steht. Ich so, Bro, das hat doch nicht gestern rausgekommen. Hey, How the hell? da gibt es hure Fanatiker, aber ich finde es auch krass. Ich finde es echt krass. Ja, absolut. Also, wenn ihr irgendwann mal ins Uhlenbullen-System kommt, ich nenne alle meine System Uhlenbullen-System 1, Uhlenbullen-System 2. Dass du dir die Ja, Arbeit machst, die zu benennen. das gibt im Fall Punkte. Wenn du es Es gibt noch benennst. nie. Ich glaube, diese Sachen geben wirklich Punkte, wenn du sie benennst. Ich glaube, teilweise noch Ah. nie. Ja, muss ich einfach mal schauen. Vielleicht kann ich es auch mal von benennen. Ja, nee, das ist das andere, wenn du vom Planet gehst, du musst jeden Scheiß scannen. Alles, es Ja, gibt ja, alles Nieten. das weiß ich. Ja, ja, klar, das weiß ich. Ja, aber eben Item. Oh Mann. No Man's Sky. Ja, aber eben, es ist, es hat mich ein bisschen gepackt tatsächlich. Es ist im Moment gerade so, es ist gerade zur richtigen Zeit gekommen, weil Dune ist, es hat zwar jetzt, ich greife jetzt vor, ich nehme jetzt gerade das nächste Game. Bei Dune hat out of nowhere vor ein paar Tagen ein Event gestartet im Game. Plötzlich, Okay. ich bin mit dem Neshi, glaube ich, im Discord gehockt, mit dem Neshaya. Und dann aufs Mal sehe ich bei mir im Discord so eine Nachricht, ich habe so ein News-Ding bei mir drin. Mhm. Da kommt so, ja, das Joem Salvage Rights Event ist jetzt live. Okay. Was? Da sind wir reingeschaut und tatsächlich ist das ein Event, wo soll eigentlich wie so Vorgeschichte oder so vorbereitend sein für den DLC, der am 10. kommt. Am 10. September kommt ein erster DLC mit der Story weitergeführt wird und so. Mhm. Mhm. Und der soll so ein bisschen auf das einstimmen. Und das finde ich hure geil. Das hat WoW zum Beispiel auch immer gemacht. So Pre-Patches und so. Und Kenne ja dann, von Final Fantasy hat das auch gemacht. Immer so Übergänge, wo es nachher dann bis zum nächsten DLC gekommen ist. genau, so Events, die dann zu dem Event von dem DLC Genau. führt. Und das Aber finde ich das. nice. Und das ist jetzt zum Laufen. Es ist. Das Event an sich, das Pre-Event, ist jetzt nicht so überwältigend. Leider. Sie hätte ein bisschen mehr können machen daraus, habe ich das Gefühl. Es sind 3 kleine Missionen, die man machen kann. Und dann kannst du noch ein bisschen grinden. Du musst eigentlich einfach Kistchen sammeln bei Mhm. diesen Sachen. Und die Kistchen kannst du nachher abgeben und dann kannst du 5 oder 6 so Dekorationssachen, also Skins für die Waffen und eins, also das Dekorationsding, das kannst du aufstellen in der Base, kannst du abholen. Und that's it. Und das ist so ein bisschen, ja, man hätte ein bisschen mehr können daraus machen Ja. Sag's mal so. Aber ich finde es nice, dass sie es gemacht haben. Aber eben, No Man's Sky ist gerade zum richtigen Zeitpunkt gekommen, weil das ist gerade so ein bisschen Flaute jetzt im Dune.
ich will zwar die Story das Story-DLC und das Zeug natürlich spielen von Dune. Einfach, ich finde es super. Die Mhm, Geschichte ist mhm. gut, die ganze Atmosphäre. Ich habe das gestern in einem Video auch gesehen, hat einer gesagt, er findet Dune Awakening Sieg von den Survival Games absolut das Beste, was Survival-Atmosphäre mit der Lore, die es gibt, anbietet. Du hast halt wirklich die Sonne, du hast die Wüste, du fühlst halt wirklich, ja, das, was du in den Filmen und so immer gesehen hast, ist jetzt halt da so. Und Okay, das das stimme ist ich aber absolut okay. zu. Ja. Aber ja, No Man's Sky, ich hoffe, ich bleibe das mal ein bisschen länger dran. Weil Ja, es hat mich immer so, ich habe immer wieder mal reinschauen und dann habe ich ein paar Stunden gespielt und dann so, ja, okay. ja, kommt vielleicht auch darauf an, vielleicht müsste man auch wieder mal ein bisschen mit Leuten zusammenspielen oder so. Das wäre eigentlich, glaube ich, auch noch eins, wo relativ gut Coop können spielen. Ich glaube eben, jetzt mit dem neuen, eben mit den selber gebauten Schiff, wenn es ja, glaube ich, irgendwie dann auch so ein bisschen in die Richtung geht, dass du eben miteinander auf einem schon so ein Mhm. Schiff kannst go Expeditionen machen. Oh, das wäre geil. Also ich habe gestern in der Anomalie dort, in dem Hub, habe ich etwas gesehen gehabt, aber es ist Mhm. gestanden, es ist keine Expedition aktiv. Ich weiß nicht, ob ich einfach zu wenig weit bin oder ob die vielleicht erst noch kommen. Keine Ahnung. Ja, Aber das soll anscheinend irgendwie so in die Richtung gehen, ja. okay. Ja, nice. Hast du noch ein Game? Ich habe sogar, ja, also ja, eigentlich noch zwei. Eben das eine ist dann noch Okay. speziell. Also, was ich letztes Mal gespielt habe, war Night is Coming. Das habe ich mal in einem Stream gespielt. Und zwar ist das ein Survival-Game, ein Städtebau-Survival-Game mit RPG-Element drin. Okay. Eigentlich, es ist hure geil. Also, die Geschichte ist eigentlich so, dass es einen bösen König gegeben hat. Und es hat eine hure Story vorne dran, wo eben sagt, ja, der böse König und hat dann nachher dann irgendwie Leute um sich herum geschart, die auch böse ist und irgendwann hat er sich das Herz rausgerissen aus irgendwie, weiss der Gucker was für Gründen. What? Und nachher dann ist alles dunkel geworden und die Leute sind dann nachher dann geflüchtet in den Wald. Weil das der einzige Ort ist, wo nicht hundertprozentig vom Bösen befleckt ist. Ah, warte mal, von dem habe ich glaube schon mal gehört. Und nachher dann fährst du eigentlich dort in diesem Wald innen, fährst du eine Siedlung aufbauen. Und du musst eigentlich Ressourcen sammeln, die um dich herum sind. Und das Problem ist aber, je mehr Ressourcen du sammelst, desto aggressiver werden die Viecher, die im Wald drin sind. Mhm. Also das heisst, je grösser das du wirst, desto mehr Gegner hast du. Und es gibt dann noch so einen Blutmond-ähnliche Situation, wo es einfach eine Nacht gibt, wo dann halt mehr Monster kommen. Und du kannst dann eben noch, du hast deine Siedler dann, wo je nachdem gut sind im einen oder anderen. Also eben zum Beispiel der eine du kannst eben dort Leute ausbilden. Du hast irgendwie Mage, Waldläufer und sonst Zeugs und du musst dann halt schauen, eben, dass zum Beispiel Tante Berta, die ist jetzt halt gut im Kühlen schwingen, das heisst, du tust dich zum Krieger ausbilden. Und dann hast du halt solche, die halt besser sind im Zeugs umeinander tragen oder sammeln oder was auch immer. Und das Spiel ist eigentlich so vielfältig und also ich finde es eigentlich mega geil. Mein Problem ist halt einfach, es ist ja immer noch im Early Access und Mm, hat leider einen Bug drin, wo es spielerisch nicht so lustig macht. Zwar hast du dort das Lager und irgendwie das Lagerverwaltungssystem funktioniert nicht korrekt. okay. Und was ich jetzt hatte, jetzt zweimal nacheinander, ist, dass der Zettel einfach irgendwie das Holz rausnehmen, wieder rein wieder rausnehmen, wieder rein. Aber ja, aber es hat mega Spaß gemacht. Weißt du, plötzlich so, oh cool, jetzt kann ich das bauen, oh cool, jetzt kann ich das machen. Ja, ich hoffe, da kommt noch ein bisschen mehr. Aber Ich hoffe, da kommt noch ein bisschen mehr. ist es mehr so in einem RTS-Style oder mehr so wirklich so Es ist RPG? RTS-Style, Schon. tatsächlich. Okay. Ja. Und genau, ich mache gerade weiter, wenn wir schon bei RTS sind. Ich bin momentan immer noch im Company of Heroes am Suchten. S3. Ich habe tatsächlich jetzt etwas gefunden, was es noch intensiver macht. Du tust die Ingame-Music einfach abstellen.
machst Spotify auf. Ich habe mir eine Playlist davon machen, die heisst Strategy Games. Und dort habe ich einfach Musik drin von John Williams von Star Wars, von verschiedenen Oh, Welten. Und sorry, es passt so oh, geil. Es passt an einem so geil, dass du halt einfach den pure Stress hast und so und überall klopft und tätscht und du so, oh. Du bist einfach so schnell so eine halbe Stunde einfach im Film inne. Und es ist mega geil. so geil. Ja. Und das habe ich bei Star Citizen viel gemacht. Habe ich so Ja, das ist richtig etwas geile so Geiles. Space-Musik gesucht, weißt du, so eine Ja. richtig geile Playlist, Musik ausschalten vom Game und einfach das trällern und dann fliegst du auf den Planet zu und dann so. Oh. Ja, das habe ich letztes Jahr eben noch beim No Man's Sky habe ich das gemacht. Ja, Einfach so eine sphärische Musik und das ich weiß nicht, da frage ich dich jetzt schnell, wenn wir noch schnell zum No Man's Sky gehen. Ich glaube, da sind wir dann eher durch mit den Games, ausser du hättest noch ich habe etwas. noch eins. Ah ja, ja, ja. Ich weiss, was du hast. Ah. Aber ist das nicht eins von den also ja gut, du hast halt Star Citizen gespielt, aber ich hatte eins von den geilsten Gefühle gehabt, No Man's Sky, wo ich in mein Raumschiff reingehockt bin und das erste Mal vom Planet weg Richtung Sterne geflogen bin. Das ist im No Man's Sky so ein geiles Feeling gsi. Ich kann das absolut nachvollziehen, aber eben, wie du sagst, bei Star Citizen. Aber Ja, genau umgekehrt. Ich war an der Gamescom, ja. haben sie uns hinterher geholt, haben gesagt, da, schau, ihr könnt probieren, ihr könnt jetzt auf dem Planet landen. Und wir so, wait, what? Urgeil. Angehockt, dann hat es zuerst bei mir nicht funktioniert, da habe ich nur eins dürfen. Das war wirklich so, ich bin dort gehockt, alle um mich herum so, wow, hure geil und wow, jetzt, ich bin jetzt zum Abfliegen und ich so, hallo, es geht nicht, ich kann nicht spielen. Das ist immer wieder weiss. Aber ich kann Ja. das Gefühl voll nachvollziehen. Einfach so, wir haben so lange Star Citizen gespielt und du hast einfach nur können, ja, du hast können aus dem Schiff aussteigen, ins Schiff einsteigen, du hast auf die Station können, auf die eine, die es du Mhm. gegeben hat. Und aufs Und Mal bist du irgendwann dort ist und landest und steigst aus und stehst einfach mit, ich glaube, 10 oder 20 anderen sind es du gewesen, einfach auf einer Fläche auf dem Planet. das ist geil. Das Gefühl, aber darum einfach andersrum, kann Ja. ich voll nachvollziehen. Im Fall. Hammer. Ah, Ach, geil. ich erinnere mich gerade wieder zurück. Ich komme gar Gänsehaut über. Das ist geil. Hammer, ey. Richtig gut. Ja, aber du hast schon, du hast es schon erwähnt. Ein Game habe ich noch und damn, ich bin so, es ist mir so ein Stein vom Herzen gefallen, als ich das Spiel gestartet habe und das erste Mal ausprobiert habe. Und zwar rede ich von Mafia The Old Country. Oder wie gewisse heute würde ich sagen, Mafia The Old Country. Ja, Earl Country. The Country. Es ist, wir haben schon von Assassin's Creed geredet. Ich bin ein riesen Fan von Assassin's Creed, das wird sich auch nicht ändern. Aber Mafia ist einfach so meine erste Liebe vor dem Assassin's Creed gewesen. Das ist so gut. Die Games erzählen die Geschichte, das hat mich. Das erste Mafia hat mich einfach von Anfang an direkt gefesselt. Das zweite genauso. Das dritte reden wir nicht drüber. Es war nicht mega schlecht gewesen, aber ich verstehe Kritiken. Und darum bin ich umso beruhigter und umso geflashter, dass das Neue jetzt wieder mehr so in die Richtung von der Alten geht. Es ist keine grosse Open World, es ist Story-driven. Du hast halt, ja, klar, du kannst schon rumfahren, rumlaufen und machen, was du willst, aber du hast halt trotzdem deine Geschichte und du hast deinen Auftrag. Wenn du aus einer Cutscene rauskommst, heisst es, gang zu dem, gang zu diesem, gang da an, red mit dem, fahr dort an, bring den um, Mhm. mach das, mach dieses. Und ich finde, ich kann jetzt einfach müssen sagen, und das habe ich letztes Mal im Stream auch schon gesagt, meiner Meinung nach zeigt das Spiel jetzt perfekt auf, warum also es nicht eine 100 Stunden grosse Open World braucht für ein Story Game. Es geht genauso gut mit
15 Stunden oder so. Mafia soll im Ja. Moment etwa so 15 Stunden rum sein. Je nachdem, wie schnell du es halt spielst. Ich bin ein langsamer Spieler, ich genieße es. Und es kann eine kanalisierte Story sein, wo dich einfach durchführt. Zack, zack, zack. So, fertig, Geschichte erzählt. Und dann muss das Game auch keine 80 Stutz kosten. Mafia kostet, was kostet, glaub, 45 Franken oder so. Ja, Oder irgendwie so, so, um ja. das herum. Klar, ja, man kann jetzt wer weiss, 45 Stutz für 15 Stunden Game. Mm, Sorry, früher war das nicht viel anders gewesen. Eben, Hast genau. du wahrscheinlich einmal noch weniger bekommen. Und andererseits muss ich sagen, ich zahle lieber 45 Stunden für 15 Stunden richtig gutes Gameplay, oder Story besser gesagt, für eine richtig gute Geschichte, als 80 Stunden für einen 100 Stunden Grind-Slop, wo einfach, ja, wo auch nicht mehr Story hat als dieses. Also ich muss dir ehrlich gesagt, ich muss dabei pflichten, ich habe also auch heutzutage, ich weiss nicht, die Spiele haben für mich meistens viel mehr Wiederspielwert, wenn du hast nachher dann so ein Open-World-Game, wo genau weißt, Scheiße, ich tu wieder 50 Stunden damit verblochen. Mhm. Ähm, darum, ich würde eigentlich so gerne noch einmal Red Dead Redemption spielen. Also Red Dead Redemption 2, weil das Mhm. ist. Sorry, das Spiel, ich schwärme 100 Jahre wahrscheinlich noch von dem. Das ist einfach ein bisschen mein Setting. Das hat so eine geile Story. Aber das Problem ist, du hast dort so viel verstecktes Zeugs. Ich glaube, die finden heute noch Sachen irgendwie raus. Also ich Gut. sehe immer wieder neue Videos und ja, eben. Sie wollen aber auch viel finden. Also, es Ja. ist wie mit GTA, da Ja, da gehen Gerüchte heute noch um, ob jetzt da im Berg innen irgendetwas versteckt ist oder nicht, und so Zeugs, also, es ist oder der völlig, Texas Chainsaw Massacre irgendwann nochmal. ja. Scarf, nicht, wie heißt er? Er ist auch gleich. Aber eben, ich meine, eines von meinen Lieblingsspiele, die ich praktisch jedes Jahr am 4. Mai durchspiele, was einfach fucking Star Wars Day ist einfach fucking Star Wars Republic Commandos. Mhm. Ich genau weiss, ich hocke hin, habe 16, ja, nicht einmal 16, vielleicht etwa 8 Stunden mit Spass und dann ist es wieder durch. Aber es war geil gewesen. Ich weiss genau, was für Sprüche kommen. Ich weiss jede scheiß Situation auswendig. Ich weiss genau, was ich machen muss. Aber es ist einfach geil. Ja, absolut. Ja, es ist tatsächlich, Mafia-Games gehören zu denen, und es sind wenige tatsächlich, wo ich mehr als 1 Stunde gespielt habe. Ist einfach, ich habe glaube ein Assassin's Creed habe ich zweimal durchgespielt, das war der dritte Teil. Also Assassin's Creed 3, so, das in Mhm. Amerika. Ähm, das habe ich mehr als eins gespielt. Aber es kam mir jetzt nie in den Sinn, Assassin's Creed Valhalla zum Beispiel noch anzufangen. Weil Ja. ich habe freaking 200 Stunden in diesem Spiel verbraten. Also verbraten. Ich habe es genossen, es war gut, Mhm. nicht so, aber ich habe 200 Stunden in das Spiel investiert. Also, Ja, ja. ich habe nicht Bock, Ich nochmal weiss, was du 200 meinst. Stunden das Gleiche zu machen, weißt du? So in dieser Art und Weise. Ja. Nein, es ist, also, ich bin richtig überzeugt von dem Spiel. Ich freue mich darauf, wenn es irgendwie DLCs werden bringen. Was ich schon gesehen habe, was schon angekündigt haben, sie werden den freien Fahrtmodus, den sie auch früher schon hatten, die alten Mafias, werden jetzt auch wieder reinbringen. Das haben sie schon gesagt, das Mhm. kam. Ähm, ja, also es ist einfach, und es sieht auch so gut aus. Ja. Es ist so schön. Es ist unglaublich. Also, ich habe das in den Assassin's Creed Games schon gesagt. Also im letzten Shadows habe ich schon gedacht, Bro, das kannst du nicht mehr toppen. Das ist jetzt einfach, das sieht so schön aus. Fucking Mafia kommt daher und du denkst, Ja. I was wrong. Aber da siehst du einfach nur. Der, der einzige Kritikpunkt, den ich aufgeschrieben habe, ist, und das ist halt eine Tüpfelscheisserei, ja. Ähm, Es hat teilweise Zeitsprünge drin, wo man eventuell noch ein bisschen hätte können mit Story füllen, meiner Meinung nach. Wo der Vielleicht. Charakter, weißt du, wo auch der Charakter eine gewisse Entwicklung eigentlich durchmacht in dem Zeitsprung, Mhm.
wo du dann denkst, ja, wow, jetzt bin ich vorher so da gestanden und jetzt bin ich schon so und ich habe aber eigentlich gar nichts gemacht. Vielleicht sind das Weißt dann nachher dann, offene Möglichkeiten für DLCs. So: „Hey, was ist dann und dann passiert?“ Könnte man so ja, ich weiß, was du meinst, ja. muss man nicht, aber wäre noch Wäre eine möglich. Option, aber ja, geht so. Wäre jetzt nicht so der Fan davon. Aber das ist ja wirklich so der einzige Kritikpunkt, den ich im Moment habe. Also die Zeitsprünge hätte ich jetzt irgendwie ein bisschen können ausfüllen, ein bisschen besser machen. Ähm, ja, mit ein bisschen mehr Story. Aber sonst, ich bin, also, liebe Leute, wenn ihr Story Games mögt, wenn ihr Mafia, die alten Spiele gezockt habt, 1 und 2, wenn ihr gesagt habt, hey, das ist super, gönnt euch das Mafia The Old Country. Fun Fact, und das ist gar kein grosser Spoiler, weil es ist ja bekannt, in welcher Stadt das stattfindet wieder. Es findet wieder in San Celeste statt. Also, was heißt wieder? Es findet in San Celeste statt. Wer die alten Spiele gespielt hat, mag sich vielleicht erinnern, dass man im Mafia 2 auch kurz in San Celeste eine Mission hat. Und ich finde es mega geil, wie sie das so reingebracht haben. Wieder. Ich bin dort gestanden, ich habe es tatsächlich erst nach dem Stream und so richtig realisiert. Gehabt. Du bist dort gestanden, schaust auf das Gebäude und dann hat es bei mir irgendwann nachher so einen Klick gemacht, so, wait. Das war im zweiten Teil auch das Gebäude, gewesen, wo du vorgestanden bist, wo du im Krieg warst nachher. Aber das ist eben geil, so So, Scheiß. so, das ist super. Mega. Ja, und ich freue mich, das weiterzuspielen. Ich bin wahrscheinlich kurz vor dem Ende jetzt, habe ich das Gefühl. Also von der Zeit her und so. Ich bin, glaube ich, 11 Stunden oder so, 12. Ja, Was du denn da so genießt es noch? noch, gell? Genießt es noch. Ja, ja, absolut. Das will ich. Ja, machen wir weiter mit chaotischer Reihenfolge? Oder was nehmen wir als nächstes? Ja, Serien oder Filme? Eigentlich Aha, wären in dem Fall jetzt Filme dran, oder? ja, aber Filme kommen ja schon immer mit. Stimmt, dann müssten wir jetzt Dass Serien wir jetzt machen. eigentlich Serie machen. Also, Ich ich habe 3. habe 3,5. Okay. Also, ich muss Fang du sagen, mal an. ich muss sagen, also, ich habe 2 wir haben ich habe 1 Staffel angefangen, also die erste von 5. Und zwar habe ich Fringe angefangen zu schauen. Uh, Holy shit, Mann. super. Die Ich bin ist das super. hure der Burner. Also wirklich die erste Staffel, ich habe mir die so hart reingepfiffen, Mann. Ich bin dort gehockt, habe eine Folge nach dem anderen geschaut. Ich bin jetzt irgendwie so in der 2. Staffel in der Hälfte. Ähm, d ich liebe halt so Serien, ne, wo du irgendwie auch nachher noch ein bisschen kannst wo dich ein bisschen informieren. Und diese Sachen gibt es so, also vielleicht, ja, ruhig, easy. Also Fringe. Um was geht es in Fringe? Fringe ist eigentlich so eine FBI-Agentin, die auf sehr spezielle Fälle angewiesen wird. Das sind alles so Fälle, wo in ein Schema hineingehen. Sie nennen es, glaube ich, auch das Schema. Und das sind meistens so Sachen, wo nicht so normal passieren. Eben irgendwie so ein ganzer Bus, wo plötzlich irgendwie so einem schelartigen Material eingeschlossen wird oder irgendwelche Riesenviren, wo sie rauslösen und weiss der Gucker was alles. Und es ist mega krass. Und sie haben dort eigentlich einen Wissenschaftler, wo sie dann gehen rausholen, der John Noble, wo ich liebe den Hey, Charakter. also, Der Walter Bishop. Also ja. grundsätzlich alle sind mega gut Ja, besetzt, ja. aber er ist einfach geil. Er carryt das Ganze einfach mit seinem Hey, Charakter. Und sorry, wenn ich jetzt da kurz einsteige, aber der John Noble ist, ich habe jetzt in so vielen Filmen und Serien mittlerweile ein bisschen gesehen, das ist so ein guter Charakterschauspieler. Das ist ja, unglaublich. ich habe den im Fall mal sogar persönlich gesehen und habe mit dem geredet. Ja, ist das vor ein paar Jahren gewesen? Er ist irgendwie da in der Schweiz gewesen, an einer Convention. Ja, er war zu Morsch an einer Convention. Das war dort, wo ich das
mein erstes Mal cosplayt habe. Und mein Bruder hat gesagt: «Oh, mein Bruder hat dort eben gerade Fringe geschaut und hat gesagt: «Oh, ich will unbedingt der John Noble sein.» Oh, Und dann kommt er einfach bei uns vorbei. Wir stehen dann am Stand, hat so einen Kaffee in der Hand und fängt einfach mit meinem Bruder an zu reden. Und ich so: so «What the gut. fuck?» So gut. Hure-gut. Und das Geile war, irgendwie hätte er neben hin müssen und sie hinterher: «Ja, wir müssen jetzt gehen.» Und er: «Nein, ich will jetzt so noch ein bisschen reden mit uns.» Und so. Und der ist wirklich, das ist so eine liebe Sicht. Sehr sympathisch. So gut. Und eben, also, auch wenn er sehr grusig Tomaten frisst, aber das ist so ewig auf Herr der Ringe. Aber wirklich, also Walter Bishop ist er einfach unglaublich. Vor allem, du weißt im Moment, das ist eben das Geile an Fringe. Du weißt jetzt nicht, ist er ein böser Charakter oder ist er ein guter Charakter? Du hast keine Ahnung. Grundsätzlich hast du allgemein einfach keine Ahnung. Und nicht das Mal, wenn du denkst, hey, ich bin einen Schritt weiter und einfach irgendetwas, wo dann nachher Star Wars-Effekt, hä? There is always a bigger fish. Und du machst da und what the fuck? Aber auch die Ideen finde ich geil, die sie dort haben, Ja, so mit voll. eben so ein bisschen übernatürliche Genau. Experimente, irgendwie so in Gedanken von anderen eintauchen und also grundsätzlich der Lieblingsspruch in der letzten von mir ist: «Hey, das ist ja faszinierend, komm, wir tun ein bisschen LSD kochen.» Ja, genau. Einfach, einfach so der Umgang mit all diesen Themen, weißt du? So, Ja. und vor allem, viele Sachen sind ja gar nicht so weit hergeholt, weißt du? Nein, tatsächlich So nicht. Experimente hat es vielfach gegeben und so. Und sie haben Ja, jetzt eben, einfach ja. das so weit getrieben in dieser Serie, so, ja, das hat funktioniert, was sie da haben wollen Mhm. machen tun. Ja, Und es es ist wirklich ist. Wann ist das gewesen? Ich habe die Serie, glaube vor 2 Jahren habe ich sie geschaut. Ich habe immer wieder mal ein bisschen etwas gesehen von Fringe. mhm. Und irgendwann habe ich gesagt: «So, jetzt fange ich an und schaue sie.» Und Ja, es ist absolut zum Empfehlen. Wer ein bisschen auf mhm. Sci-Fi und so steht, so ein bisschen Übernatürliches. Mega Ja, gut. es ist wirklich also, ich finde es fantastisch. Ja. Und vor allem einfach wegen ihm. Also der Charakter, Ja. der Walter Bishop, das ist einfach, das steht raus und das findest du nicht in vielen Serien, so einen Charakter, der Nein, einfach das so durchzieht. So gut. definitiv nicht. Und der ist manchmal einfach der spielt wie ein kleines Kind und manchmal, ey, da bist du den Tränen nahe, weil er einfach so leid tut. Weil er selber teilweise gar nicht weiss, was er alles gemacht hat. Aber das ist Ja, oder einfach seine Verpeiltheit, weißt du? Voll das gescheite Kind, also voll der gescheite Dude, und aber völlig weg von der Welt. Ja, das ist etwas geil, Mann. Aber Hauptsache ich kann jemanden aufschneiden. Oder Scheißegal. oder Bring mir Hauptsache, eins an er Bord. kann seine scheiß Süßigkeiten fressen die ganze Zeit, oder er kann irgendwie, Ja, ähm Hauptsache er hat eine Kuh. ja. Und ich verrecke, seine Gehilfin oder irgend Ja. zwischen denen einfach mal Asterix nennt, weil sie Astrid heisst. Und du hockst schon vor dem Fernsehen und lachst einfach hure laut raus. Das Du ist sagst: «Asterix, komm, du musst noch Blut nehmen.» Und der so: «What the fuck?» der ist so gut. Ja, Mhm. voll. Oh Mann. Ah, Ah. jetzt habe ich grad 'n bisschen warm über. Kurzer Lachflash. Oh man. Der Asterix. Ah, Ja. Dann erzähl mal du. ich weiß jetzt gar nicht, wo ich jetzt einsteigen soll nach dem. Ähm, ich weiß was. Ich habe eine Serie geschaut, die ist tatsächlich nicht so bekannt, aber es ist, glaube ich, auf Netflix. Ich habe «Fubar» Staffel 2 geschaut. «Fubar» ist eine Spionagekomödieserie mit und vom Arnold Schwarzenegger. Okay. Ja, so habe ich damals auch geschaut, als ich das das erste Mal gesehen habe. Dachte, wait, eine Serie mit dem Arnie? Ja, komm, geben wir ihm mal. Und jetzt ist die zweite Staffel rausgekommen. Ich habe die geschaut. Die Serie an sich ist eigentlich witzig. Sie ist nicht mega ernste Mhm. Spionageserie.
aber sie ist jetzt auch nicht übertrieben komödiantisch. Ähm, aber sie hat so ihre witzigen Twists und so, witzige Charaktere. Also der ein Charakter in der zweiten Staffel. Du würdest deine hellste Freude haben wahrscheinlich an dem. Ähm, Oh je. aber ich muss jetzt sagen, die zweite Staffel ist leider nicht mehr so gut wie die erste. Weil, also ich habe das Gefühl, sie hat viel Witz verloren, einfach weil man es halt von der ersten Staffel schon kennt. So wie die Serie halt ist. Und ja, der Arnold Schwarzenegger ist halt der Arnold Schwarzenegger. Was willst du sagen dagegen? Er ist halt, wenn er Das ist einfach ist, der Army. er spielt zwar nicht mehr so schlecht wie damals in Commandos, aber Give ja, me some cigarettes. ja, Get it to get the to the chopper. chopper. Ähm, was ich von vielen gehört habe, die gesehen haben, sie vergleichen sie, weil halt die zwei Dudes halt so die gleichen Jahre und so die gleichen Hollywood-Merkmale, sage ich, bringen. Sie viel vergleichen jetzt mit dem Tulsa King vom Stallone in dieser Serie, Ah, weil er halt jetzt auch so eine Serie gemacht hat. Aber dann muss ich sagen, Tulsa King ist um Welten besser. Um Welten besser als du, Fubar. wei du weißt schon, dass die seit Jahren, also eigentlich so einen, ja, es ist nicht irgendwie ein Krieg oder so, oder es ist einfach so, sich einander gerne noch ein bisschen müpfen. Ah, ja, ja. Und wegen Das, dem ja. hat der Sylvester Stallone noch im Stopp oder meine Mami schießt mitgemacht. Der andere gesagt, ja, die musst du nehmen, das ist verdammt gut. Oder irgend so etwas. Das ist, ja, ja, absolut. Also, Stallone allgemein. Also, Das Stallone. eine Story vom Stallone, die ich das letzte Mal in einem Interview vom Statham gesehen habe. Sie haben, ich weiß nicht mehr, welcher Expendables das war, aber einer der letzten Expendables haben sie gedreht. Und dann hat es einen Unfall gegeben am Set. Ja, Ist der Statham ist in einem Fahrzeug drin gewesen. ja. Das hat sollen irgendwie auf bei einem Pier, also bei einem Hafen, hat sollen so aufs Wasser zufahren, aber nicht ins Wasser fliegen. Und dann irgendwie haben die Bremsen, glaube ich, versagt oder irgendetwas hat auf jeden Fall nicht funktioniert. Dann ist das Fahrzeug halt über den Ja. Rand runter, ins Wasser rein. Und das Statham hat dann gesagt, ja, es sei dann nicht einfach so rausgekommen. Und es sei ja eben nicht gedacht gewesen, dass das passiert und so. Ja. Und dann sind die Leute rein und haben ihnen geholfen rausholen und so. Und dann, wo du rauskam, stieg der Stallone oben dran, so anscheinend, so mit der Zigarre im Mund. Dyson, noch nicht der Towel. So, Bro, ich bin jetzt fast am Verrecken gewesen, aber danke, dass mir das Tüchlein anbietest. So, weißt du? Ja, Also, hey, er hat das es ist so das gut Wichtigste, das erzählt. Handtuch. Das ist wahr. Ja, Immer eins dabei haben. genau. Ah, dein Handtuch. Ich lieb's. Nein, zurück, aber Fubar Staffel 2, also wenn ihr eine witzige, kurzweilige Serie schauen wollt, hey, gerne durch die. Aber Staffel 1 war besser gewesen, als Staffel 2, meiner Meinung nach. Ähm, und ich weiß jetzt auch nicht, ob es jetzt fertig ist oder nicht. Also, ich weiß nicht, ob sie jetzt noch eine machen. Von mir aus könnten sie beenden. Das war okay gewesen. Ähm, aber ja, coole kleine Serie. Ja, Punkt, fertig, aus. Habe fertig. gut. Coole kleine Serie. Oh, jetzt. Ja, gerade das Gegenteil. Wir probieren es noch einmal. Lizzie und ich haben angefangen, Supernatural zu schauen. Oh, das habe ich hier Wieder von auch. vorne, Das weil wir hätte ich einfach hier keine auch. Ahnung mehr haben. Ich hab, Also, es ist halt einfach schon eine geile Serie. Es sind einfach, die zwei Dudes, die sind einfach mega sympathisch, sind halt doppelt. Äh, sorry, die Story ist auch eigentlich gut geschrieben. Obwohl es einen Punkt hat. Ich habe ja eigentlich schon bis zur Staffel 7 geschaut. Es hat einen Punkt, der halt sich sehr wiederholt und das ist halt einfach, weil die zwei nie wirklich miteinander schwätzen und immer so Geheimniskrämerei machen. mhm. Das ist das Einzige, wo ich mal gesagt habe, hey, irgendwie kommt mir das mit der Zeit auf den Sack. Mach doch einfach deine scheiß Fressen auf und sag, was dein Problem ist. Nein, so, nein, das macht mich hässlich, so Zeug.
Anstatt ihm so: „Nein, nein, ist alles gut.“ Und nachher ist er irgendwie an einer Ecke wieder am Übergehen. Aber sonst Supernatural immer eine gute Serie. Was ich halt cool finde auch dort, ist so die vor allem in den ersten Staffeln, wo sie noch nicht so auf ein Thema sich beziehen, wo so wirklich so also so Monster hast, wo du eigentlich überall in vielen Mythologien irgendjemanden findest. Wie Mhm. zum Beispiel ich glaube, in der 2. oder 3. Folge haben sie irgendeinen Wendigo, den sie irgendwie dann verfolgen. Ja. Entschuldigung fürs Spoilern. Aber also eben, Die Serie es ist ist auch nur genug, das ist kein ja. Spoiler mehr. Komm. Aber es ist auch cool, wie sie's dann dort erklären und also, ja, Ja, ich finde das Zeugs immer mega spannend. Das ist auch der einzige Grund, warum ich gerne The Witcher noch gespielt habe, ist dort das Bestarium gewesen, weil sie dort auch wirklich auf so historische Einträge teilweise halt auch referenziert haben. ja. Wegen irgendwelchen Monster. Ich liebe so Mythen-Shit und so. Entschuldigung, genau. Ja, ja, also ich habe Supernatural ich habe mal angefangen, auch von vorne. Ich habe die nie wirklich geschaut. Immer so, wenn ich's Mhm. zufällig im Fernsehen gesehen habe, habe ich vielleicht mal ein bisschen reingeschaut. Ich habe mal angefangen, aber ich muss mal schauen, wie weit dass ich die überhaupt geschaut habe. Ich weiss, ich habe sie nicht fertig geschaut. Ja, eben die hat 15 Staffeln. Aber genau. Ich Und muss jede mal schauen, Staffel hat wo sie aufgehört haben. und jede Staffel hat irgendwie etwa 20 Folgen à 40 Minuten, also Ja. take your time. Ja, aber es ist Genau. ist witzig, weil ich habe mir das letzte Mal genau ich habe sie in den Favoriten drin, weil ich mir gesagt habe, ich wollte die irgendwann auch noch schauen, weil so viele sagen, sie ist gut und sie hat mir eigentlich auch gefallen, du. Und ich habe mir's wirklich fast überlegt, ob ich die ob ich die soll anfangen schauen, ja, tatsächlich. Es ist wirklich gut, ja. Also, es ist empfehlenswert. Vor allem nicht immer allzu ernst, Ja. tatsächlich. Es gibt ja mittlerweile auch, glaube ich, 1 oder 2 Spin-offs. Es gibt ja den Winchesters, wo, glaube ich, die Geschichte von den Eltern erzählt. Irgendwie so, Ja, habe ich mal es etwas gibt aber mitbekommen. ich glaube ja, aber ich glaube, die ist nicht lang gelaufen, Nein, oder ich das weiss es weiß ich nicht. nicht. Item. Das weiß ich nicht. Ich weiß nur, dass es etwas gegeben hat, so 'n Spin-off, ja. Ja, wenn wir von Spin-offs schon reden, perfekter Übergang. Ich habe Suits LA geschaut, Uh, das Staffel ist 1. hast Und du ja, Suits hast du schon gesehen in dem Fall? ich habe die Serie geliebt. Ich habe sie Okay, dann muss ich mir die auch mal geben. durchgesuchtet. Ich bin eigentlich nicht der Dude, der solche Serien schon schaut. Aber Mhm. irgendetwas haben so verdammte Anwaltsserien an sich. Ich habe Suits gesuchtet, wirklich gesuchtet. Die ist so gut, die Charaktere, also Harvey Specter einfach, den würde ich die Seiten wechseln wahrscheinlich. Nein, aber Okay. nein, ist wirklich, der Charakter ist einfach, er ist so ernst, aber du weißt nie, meint er es jetzt ernst oder verarscht er dich jetzt wieder nur irgendwie so ein bisschen oder meint er es so unterschwellig witzig oder es ist so gut. Und eine andere Anwaltsserie, der Lincoln Lawyer, habe ich auch durchgesuchtet. Aber ich weiß nicht, was es ist, aber das ist so einfach Anwaltsserie irgendwie. Und darum habe ich gedacht, easy, komm, Suits war so gut gewesen, ich gebe ihm eine Chance. Suits LA. Halt einfach auch wegen dem Schauspieler, der mitmacht, der Stephen Amell. Ähm, der, der Green Arrow gespielt hat. Aha, okay. Und meiner Meinung nach hat er das so gut gespielt, aber auch in anderen Filmen zum Beispiel. Wie hat er jetzt geheißen? Ähm, er hat zwei Filme. Der eine ist, glaube ich, erst das oder letztes Jahr rausgekommen, der zweite Teil. Mit seinem Bruder zusammen hat er ihn gemacht. Dort hat er auch mega gut gespielt. Gehabt. Und darum habe ich gedacht, easy, komm, Suits LA, let's go. Ich will jetzt nicht sagen, ich bin enttäuscht gewesen. Das wäre falsch, weil ich habe sie, ja, ich kann sagen, durchgesuchtet eigentlich. Aber es ist kein Vergleich mit dem Original. Schlicht und einfach. Ist halt immer schwer, gell, wenn du wirklich etwas so Gutes hast, dass dann Genau. Also ich bin jetzt auch nicht mit der Erwartung gegangen, dass ich jetzt hier Suits 2 erwarte.
aber Mhm. halt schon irgendwie, du hast halt so das Feeling gehabt von Suits, du hast also die Charaktere gehabt dort und ich habe jetzt aufgeschrieben, am Anfang ist es einfach irgendwie so ein bisschen zu kompliziert gewesen, der Einstieg, finde ich. Okay. Weil du hast neue Charaktere, du musst die zuerst mal kennenlernen und gleichzeitig ist so viel passiert am Anfang grad, dass beides miteinander irgendwie schier zu kurz gekommen ist, weil du hast dann irgendwann das Gefühl gehabt: „Okay, ich schaue Suits, okay, er spielt jetzt den Anwalt.“ Und du hast dann im Hinterkopf, weil so viel passiert ist und wenig erfahren hast zuerst von den Charakteren, hast du eigentlich immer den Harvey gehabt. Ja, okay, er hat jetzt eigentlich die Rolle vom Harvey Specter jetzt in dieser Serie. Okay. Und das hat es irgendwie kompliziert gemacht, habe ich das Gefühl gehabt. Ähm, Charakter an sich und auch die Entwicklung ist so ein bisschen, ja, ich will jetzt nicht sagen schlecht, aber es ist ein bisschen, hätte besser können sein, weil du hast ja so ein Stück weit, du könntest die Originalserie nehmen, du könntest Suits LA nehmen und du könntest gewisse Charaktere einfach sagen: „Okay, er spielt jetzt einfach den Charakter.“ Natürlich schon mit Mhm. anderen Charakterzügen, aber der Stephen Amell spielt jetzt die Rolle von Harvey Specter. Sie spielt die Rolle von der, er spielt die Rolle von dem und so. Einfach, sie hat so, wie so gewisse Charaktere wie schon fast übernommen, aber mit anderen Charakterzügen trotzdem. Okay, Das ist so speziell. ein bisschen komisch gewesen. Das, das hat ein bisschen gebraucht, aber ich habe sie trotzdem gern geschaut, muss ich ganz ehrlich sagen. Und vor allem Gastauftritt. Natürlich ist der Harvey Specter auch erst zweimal ein bisschen vorgekommen. Und es war auch interessant gewesen, tatsächlich zu erfahren, was mit ihm passiert ist, weil die Serie spielt nach Suits LA. Also man Okay. erfährt ein bisschen etwas, was mit ihm abgegangen ist. Nur wenig, aber man erfährt so ein paar Sachen. Und der Louis Litt kommt auch vor. Und ich kann einfach müssen sagen, besser hätte ich es dann nicht können wieder reinbringen in so eine Serie. Es ist, mich hat der Chef geputzt, mich hat der Chef gejagt. Es war so gut gewesen. Ja, es ist wirklich witzige Gastauftritte haben sie gehabt, muss ich sagen. Ganz, ganz ehrlich. Und sie haben es gut gemacht. Sie haben Gastauftritte gehabt, aber sie haben nicht irgendwie, keine Ahnung, in jeder zweiten Folge irgendwie eine Referenz gehabt. Ja, die haben das dort so gemacht oder ja, weißt du, dort bei Spectre Lit oder weiss ich was und so. Mhm. Sondern sie haben schon probiert, ihres zu behalten. Ding durchzuziehen, ja. Genau. Weil das machen Aber dann das viele ist mir gut. Serien oder Spin-offs dann halt irgendwie fast zu oft so. Ja, Ja, weißt du, dort und dort und so. Ja, ja. das ist auch ein bisschen schade, ja. Kann man schauen, wenn man Suits geil gefunden hat. Sweets! Sweets. Nein, aber nicht Sweets! Sweets. Jawohl. Ähm, ich habe mir tatsächlich ein Anime gegönnt. Und zwar hat mich der YouTube-Algorithmus ein bisschen auf den Geschmack gebracht. Ich habe den Anime schon mal geschaut, vor Jahren. Und habe dann irgendwie gedacht, hey, eigentlich wäre es mal Zeit, den wieder mal zu schauen. Weil der ist mir eigentlich eingefahren. Und zwar ist das Finnland Saga. Es, Oh, ja. es geht dort um. Warte jetzt. Ja, also es geht dort um einen Bub, wo eigentlich. Also der Thorfinn, wo den Tod von seinem Vater mitbekommt und nachher dann in der ersten Staffel einen Rachezug macht, um der. Wie soll ich sagen, den Mörder von seinem Vater eigentlich zu töten in einem 1-zu-1 Battle. Weil er aber ein Kind ist, sagt halt der Askeladd, wo ähm, dort halt die Figur, also der Gegner spielt, und ihm halt sagt, hey, bevor du mich herausfordern kannst, musst du dich auf dem Schlachtfeld bewähren. Und es ist eigentlich mega krass, wie du das eigentlich siehst, wie so aus so einem normalen Bub dann so ein Krieger wird, wie der das dann mitbekommt, dass er in die Schlachten zieht, geht Leute töten, also als Minderjährige eigentlich. Mhm.
und wie er eigentlich immer wie mehr in das Rachestruktur, respektive in das Racheloch geht und eigentlich nur ein Ziel hat, scheißegal was passiert. Ich will einfach, dass diesem sein Kopf rollt. Und, also respektive die erste Staffel ist relativ brutal. Sie ist eben hat, glaube ich, jeder Folge hat's irgendeine Schlachtszene drin. Wird irgendjemand gemetzget, was auch immer, oder eben, es wird immer gekriegt, gekämpft und da und gemacht. Und tatsächlich, die zweite Staffel ist dann komplett anders. Es gibt so 'n richtigen Schock. Es gibt auch viele Leute, die seit der Staffel 2 sagen: „Nein, das ist nicht mehr das.“ Also eigentlich geht es darum, dass dass Dänen, das ist noch der geschichtliche Hintergrund, dass Dänen, oder einfach die Wikinger dann, England gehen einnehmen. Tatsächlich der Thorfinn und ein paar andere Figuren sind also ähm, basieren auf Figuren, die es in der Realität gegeben hat. Mhm. Weil Thorfinn, weiß jetzt grad nicht, wie er heisst, Karl Sefini ist so der Erste gsi, also wo man weiss, wo nach Nordamerika übergegangen ist und eben Finnland gegründet hat. Vinland, V-I-N. Und, eben der Anime erzählt einfach so 'ne fiktive Geschichte von ihm. Und eben, nachdem was sie dann dort die ganzen Kriege hatten und weiss der Gucker was alles, wird er dann versklavt und kommt dann eigentlich in der zweiten Staffel an 'nen Hof hin, wo er eigentlich dann wo er eigentlich Farming-Simulator spielt im Mittelalter. Und eigentlich der Plot vom zweiten Teil ist, er verarbeitet dort seine Kriegsgeschichten, die er hatte, die ganzen Leute, die er, also eben, er muss sich damit abfinden, er hat Leute getötet ohne irgendwelchen Grund. Mhm. Oder respektive einfach damit er seinen Rachefeldzug hat können machen und muss dann mit dem irgendwie klarkommen. Und eigentlich, wenn ich sage es mal so, wenn du jünger bist, ist die erste Staffel sicherlich interessanter, weil sie actionreicher ist, weil dort ein bisschen etwas geht. Und die zweite ist dann halt einfach psychisch, wo die halt einfach so ein bisschen kaputt macht. Ja. Aber ich finde es mega gut gemacht. Also, es ist auch mega schön gezeichnet. Es hat mega schöne, Musik im Hintergrund. Also, es gibt auch, obwohl es dort hure gemetzelt wird, gibt's auf YouTube so 'ne Playlist, so 'ne Chill-Playlist, die so ein bisschen im Hintergrund kannst laufen. Und, ich habe es mega gefeiert. Genau, und jetzt warte ich auf die dritte Staffel, die irgendwie auch schon seit paar Jahren wieder überhängig ist. Ja. Kann man sich gerne geben, wenn man Anime-Fan ist. Vor allem, es ist mal, ich finde es auch cool, es ist mal so ein bisschen etwas Historisches und hat nicht irgendwie nur zu tun mit, Hauptsache grosse Hupen und so Zeug. Ja, das ist also ich habe mir die gibt's glaube die ist auf Netflix, oder? Und auf Amazon, aber auf Amazon ist sie nur auf Japanisch verfügbar. Okay. Weil ich habe die mal gesehen und ich habe mir sie in die Liste geschmissen, aber die ist irgendwie, keine Ahnung, habe ich ist völlig untergegangen. Also wirklich, ich finde die mega cool. Ich finde die mega cool. Mhm. Ich muss mir die mal ich bin zwar eigentlich nicht so der Anime-Schauer, überhaupt nicht, aber, ich habe mal 'n Ausschnitt von der gesehen und das hat mich eigentlich also, dann habe ich gesagt: „Ja, mal, das wäre wahrscheinlich etwas, wo man sich könnte geben.“ Also, es ist Tatsache, es ist recht, ich weiss, es ist recht menschlich geblieben. Ja, aber Also genau. eben, es hat schon Figuren drin, so der Torkel, das ist irgend so 'ne 2,30 m dänische Hühner, wo mit einem Speer irgendwie grad 3 Leute aufspiesst oder so. Also, es hat schon ein bisschen den Fantasy-Aspekt drin, aber jetzt nicht so, dass du musst sagen: „Wow, okay, es ist mega übertrieben“ oder so, also Ja, ja. genau. Ja, aber das sind dann auch vielfach so, ähm, so historische, ähm, ja, Sagen, weißt du, so wie Mhm. David und Goliath, nehme ich jetzt einfach so. Ja, Weißt du, der Goliath soll der ja ein Schleuder. Ries gsi sein und weiss ich was und drum und dran und ja. Eben, Und das ist eben das, also weißt, wenn's jetzt so jemand dir erzählen, dass es eben ausschmückt, eben, es ist: „Hey, das ist der, wo aber weiss er war nicht, grösser gewesen als das jeder andere. das tapfere Schneiderli 7 auf einen Streich gemacht, dabei hat er 7 Fliegen Ja, vertätscht“, genau, oder? genau.
Genau, aber eben, das ist genau das, was die Serie irgendwie auch ausmacht. Also ich finde, ja, also ja, Ja, genau. ich habe mir sie mal aufgeschrieben, nicht, dass ich es wieder vergesse. Ich Ja. vielleicht auch mal schauen, ja. Das Einzige, was mir ein bisschen ist, es ist immer ein bisschen langatmig an diesen Stellen. Ja, ja. Aber irgendwie auch zu Recht, aber manchmal denke ich so, ja, okay, gut, hätte man nicht solche Kürze können machen, aber für das, dass die Folgen nur 20 Minuten gehen, Okay, ist ja es gut. eigentlich easy. Ja, ja. Interessant, Finnland-Saga. Ja. Okay. Ähm, ja, ich habe noch, also ich habe aber nur 1,5. Ich habe die letzte Staffel endlich können schauen von DC's Legends of Tomorrow. Okay. Ähm, das hat freaking 4 Jahre gedauert, bis die jetzt hier rausgekommen ist. Die ist wirklich halt schon 2021 auf Englisch schon gelaufen in den Staaten und so. Und ich meine, ja, wir wissen alle, was 2021 halt noch war und so. Mhm. Ja, Böse Husten. genau, der böse Husten. Ähm, Entschuldigung. Darum hatte ich am Anfang ein bisschen das Problem, gehabt, um überhaupt wieder reinzukommen. Weil ich habe Ja. völlig keinen Plan mehr gehabt, was jetzt passiert. Ich habe einfach gedacht, komm, easy, Staffel 7, zack, Folge 1. Anfangen schauen und nach den ersten 5 Minuten habe ich gedacht, wait, okay, sie greifen das auf von der letzten Folge. Ich habe keine Ahnung mehr, was gerade passiert ist. Okay, habe ich halt zuerst noch die letzten 2 Folgen von der vorherigen Staffel erst geschaut, zum Rekapitulieren. Ah, okay, ja, gut, Ja. so das. Ich meine, für sie, also, ist klar, in den Staaten hat es nicht so lange gedauert, bis sie die haben können schauen. Also hast du es noch gewusst, aber bei uns hat es Mhm. halt 4 Jahre gedauert, bis sie jetzt da bei uns verfügbar war, ist komplett. Ähm, Wie heisst die Serie? DC's Legends of Tomorrow. Wer spielt dort mit? Der John Noble gesehen ich gerade. Yes, genau. Er spielt er damit. ähm, also die Serie an sich, es gehört ja alles zum Arrowverse, wenn man so schön sagt. Mhm. Wo aber Arrow, Supergirl, The Flash und all das so dort rein gehört. Ähm, sie gehört auch dazu, hat sich aber immer so ein bisschen abseits gehalten. Es hat zwar schon auch Crossovers gegeben, aber Yep. trotzdem, es ist immer so ein bisschen das eigene Ding gewesen. Halt auch, aber es geht viel um Zeitreisen und das und es sind halt so viele so Charaktere, die man aus den Comics vielleicht kennt, Mhm. halt zusammengewürfelt. Und zum Beispiel einer, wo wahrscheinlich einigen bekannt ist, der John Constantine. Ich wollte gerade fragen im Fall. Ja, der kommt dort eben auch vor. Und Lucifer gehört ja auch zum DC-Universum und darum hat es auch mal kurz einen Auftritt vom Lucifer gegeben und mit dem John Constantine zusammen. Und, es ist einfach, wenn man ein bisschen in der Welt ist von DC und ein bisschen die Serie kennt, es ist einfach teilweise einfach ein Traum gewesen, das zu schauen. Man darf sie Das ist nicht zu aber geil. ernst nehmen. Es ist sehr ein bisschen, wenn wie soll ich es erklären? Wenn die schauspielerische Leistung und so würdest bewerten von all diesen Serien, ist es wahrscheinlich die schlechteste. Aber sie nimmt sich manchmal auch nicht ganz so ernst. Zum Beispiel der ein Schauspieler, wo wie hat der Charakter schon wieder geheißen? Muss ich schnell Weißt du, wie nachschauen. der Schauspieler heisst? Der Brandon Routh. Der Atom. Atom. Er hat den Atom gespielt. Was für einen Charakter hat der Brandon Routh vor knapp 20 Jahren gespielt? Superman. Ja. Superman Returns. Er hat Superman Returns gemacht. Und jetzt haben sie halt in dieser Serie, jetzt nicht in der Staffel 7, aber in der Serie allgemein, Mhm. eben durch das, dass sie halt durch Zeit reisen und Raum und Zeit und so reisen, sind sie halt dann plötzlich in einer Realität gelandet, wo er der Superman war. Aber das ist Schockschwere geil. Not. So, Bro. Also Scheiße ist geil. So weißt du, so dahin, so, ja, du spielst jetzt mit.
Jetzt müssen wir irgendeinen Witz drinnen bauen, weil du mal den Superman gespielt hast. Also machst du halt nur mal den Superman. So Ja, Zeugs, weißt ja, aber so Zeugs finde ich irgendwie eher lustig, wenn irgendwie eben so todernst. du? Absolut. Und es hat auch immer ein bisschen, also nicht immer, aber es hat ab und zu mal so etwas mit geschichtlichen Sachen zu tun. Eben, sie tun Zeitreisen halt. Es geht darum, dass sie Mhm. eigentlich Fehler oder Anomalien in der Zeitlinie korrigieren, wo vielleicht irgendjemand mit Mhm. der Zeit interagiert hat oder etwas gemacht oder hat wollen verhindern und sie gehen dann halt dann und schauen, dass das trotzdem passiert. Ähm, und ja, aber es ist teilweise recht witzig. Man kann sie schauen, die Serie. Staffel 7 ist jetzt die letzte gewesen, so wie sie gesagt haben. Man weiß es ja nie. Aber es wird wahrscheinlich die letzte gewesen sein, so wie sie abgeschlossen wurde. Und das ist auch genau der Knackpunkt hinter der. Ich finde, sie ist nicht schön abgeschlossen worden. Auch wenn es nicht die beste DC-Serie war, aber sie hat einen schöneren Abschluss verdient. Das ist also ähm, so ein bisschen schnell passiert, schlussendlich. Ja. Das habe ich ein Aber bisschen das schade heißt, gefunden. das hast du auch noch in vielen Serien irgendwie, je nachdem. Wahrscheinlich, wenn das Geld ausgeht oder so. Ja, aber ich meine, wenn du weißt, wenn du nicht weißt, dass es jetzt fertig ist, okay, ja, dann verstehe ich, dass du schnell mal abschließen. Aber sie haben ja schon lange gesagt, Staffel 7 wird die letzte. Ja. Also, dann nimm dir doch einfach die Zeit und mach einen schönen, wirklich schönen Abschluss. Gewisse Charaktere sind halt einfach wirklich so, äh, haben schnell ein paar Sätze gesagt zur Verabschiedung und dann hat es gemacht, zack, und dann ist der verschwunden halt. Das ist ja, es geht ja jetzt wieder ein Ja, das bisschen ist so schon schade. übernatürlichen Inhalt. Aber ja, so, ja, hätte man besser machen können, finde ich. Aber sie ist fertig, sie ist okay. Aber fertig. Aber fertig. Und die Halbfolge, die ich noch, also die Halbserie, die ich noch geschaut habe, das ist das, was ich das letzte Mal schon gesagt habe. Und ich habe eigentlich nur eine Notiz geschrieben. Eigentlich habe ich sie als Lückenfüller gedacht. Ja. Aber Gott vertelle, ich kann einfach nicht aufhören. Ich habe letzten Monat mit Stargate Aha. Atlantis angefangen. Ja, kann ich auch sagen. Und ich kann einfach nicht aufhören. Es ist ein Fluch. Ich Es sitze. ist ein Fluch, ich Es ist. sage. Ja, nein, wirklich. Manchmal denke ich so, es schaust noch ein, zwei Serien, also ein, zwei Folgen von einer Serie und dann gehst du ins Bett. Okay, ich kann. Ja, genau. Mach die App auf. Was schaust Mhm. du? Ah, komm, ich schaue Stargate weiter. Also, Ja. es hat so viele Serien, die jetzt wieder aktuell sind, die neue Folgen haben. Ah, ich schaue Stargate weiter. Ich schaue Stargate weiter. So, ja. Ja, das mache ich aber noch. Das mache ich aber noch. Das ist halt einfach, also ja, das ist gut. Apropos Ja. Stargate, ist jetzt kurz ein Abschweifer. Ich bin kurz davor gewesen, mir Tickets für Zürich Popcorn zu kaufen, Wer weil kommt? der Joe Flanagan kommt, der Hauptdarsteller von Stargate Atlantis, wo der John Shepard, Lieutenant Colonel John Shepard gespielt hat, der Anführer eigentlich. Und ich finde, das John. ist so eine guter Dude. Vor allem auch, und ich weiß, also wir wollen das gar nicht groß, ich will es eigentlich gar nicht groß mehr ausführen, aber ich folge dem auf den Social Medias und der Mhm. hat einfach wirklich auch wirklich eine gute Meinung. Also wer mal ein bisschen lachen über gewisse Präsidenten auf dieser Welt oder vielleicht auch zustimmen, geht mal auf das Profil von Joe Flanagan vielleicht. Er hat eine gute politische Meinung, obwohl er dort hinten wohnt. Ja. Ich bin gerade am Überlegen, weil John Shepard. Mir ist das jetzt gerade in den Sinn gekommen, aber ich bin mir jetzt nicht hundertprozentig, ob er wirklich John heisst. Weil bei Mass Effect beim Game spielst du auch einen Shepard, aber Genau, das heisst nur Commander Shepard. genau. Aber alle sagen ihm, ja, es ist halt Das ist einfach einfach immer der John, Shepard. weil ja, weil du hast, glaube ich, wenn du den Charakter machst, hast du automatisch John drin im Vornamen. Ach so. Mhm. So, John Shepard, Fanfiction. Shepard ist eben John Shepard, later known as The Shepard. Der Shepard. Aber du kannst, glaube den Vornamen kannst du nehmen, wie du willst, aber eben, glaub, Standard ist John drin. Darum ist mir jetzt das so
Kopf gewesen. Ja, ja. Ja, das ist etwas, das wird mir glaub, einfach das Leben lang nicht mehr los, Stargate. Das ist so wie bei dir so Star Wars. Das ist einfach etwas, Ja. das bleibt bei mir einfach hängen, glaube ich. Ah, Und ich frage mich immer ja. nur, ob Amazon das einfach mal geschissen bekommt, wieder etwas aus dem Ding zu machen. Weil Amazon MGM aufkauft und durch das Recht und also dem ganzen Stargate-Franchise. Ja, es hat mal Gerüchte Ja, gegeben, sie haben mal Sachen angefangen machen, Drehbücher oder so oder Ideen, aber ja, bisher nichts passiert leider, gell? hm, Schade. jetzt ein paar, die plötzlich so Sachen gekauft haben und nachher kommt einfach nichts mehr. Ja, Bei diesen Sachen ist es so besser. ja, aber es ist auch irgendwie ein bisschen schade. Es ist so, ja, toll, jetzt haben wir das Franchise, macht doch bitte etwas draus. Ich würde den Fans so eine Freude machen, weißt du? Ich sag mal, Ich glaube, Stargate ist so, schon nicht ein kleines Franchise, eine ja, kleine Community. eben. Stargate ist ja in Europa vielleicht nicht so riesig, aber Äh, es kann jetzt trotzdem sehr viel. Vor allem halt der erste Film, der ist halt, der wird ja heute noch auch angeschaut als absolut geil. Ich habe den immer noch nicht gesehen, Mann. Nein. Okay, das ist jetzt seine Hausaufgabe. Nächstes Mal Stargate zu schauen, der erste Film. Ja, ich weiss, einer stellt so einen Nackenhaar auf, wenn ich so Zeug sage, das ist mein Bruder. So. Ja, also ich glaube, Stargate wären die recht Best Buddies. Ah, das, ja. Ah, ist einfach super. Etwas habe ich Wären. noch. Jo, also erzähl. Und zwar ist es ein super Teil für einen Übergang. Und zwar, ich habe jetzt geschrieben, das Handy für packen, weil ich mir einen Screenshot gemacht habe davon. Nicht, dass ich es wieder vergesse. Und zwar ist es eine Serie, die vielleicht zu einem Film kommen. Es soll von den Schöpfern von Cobra Kai. Cobra Kai ist ja Karate Kid Serie. Soll eine Serie kommen. Und ich lese es jetzt wortwörtlich vor. Meinst du nicht einen Film? Ein Film, Entschuldigung. Okay, Entschuldigung. Aber es ist kein Karate Kid oder so. Der ist ja jetzt gekommen. Der ist ja fertig. Ja, genau. Die Schöpfer von Cobra Kai werden eine Verfilmung der Serie aus den 1980er Jahren. Willst du schon mal eine Prediction abgeben, bevor ich fertig lese? Weil wenn ich weiterlese, dann ist es klar. 1980er. Es sind auch viele gute Serien damals gekommen. Es ist halt, das Ja, ist schwierig zu sagen. Ich bin halt ein 90er-Kind. Ja, ja das hat man auch in den 90ern noch geschaut. Das Zeug Aber aus den ist es eine 80ern. Nein, Animationsserie? nein. Dann weiß ich es nicht. Über einen coolen Agenten. Kommst du nicht drauf? Haben wir ihm sein Titelmelodielied schon mal gesungen drin? Nein, der ist 90er. Haben wir das mal gesagt? Ich weiß es nicht. Also, ja, er hat jetzt den Muränen-Bob, aber der ist doch Nein. 90er. Nein. Aber es ist kein Comic. Also es ist kein Trickfilm. Ja, eben. Über einen coolen Agenten und sein sprechendes Auto produzieren. Oh nein. For real. Es Ernsthaft, meine sind. erste Es, Meinung. es sind. Ja. Lass es sein. Nein. Warum? Mal, ich weiß nicht. Wenn Sie es haben es gut doch sie haben gemacht. doch schon mal wieder ja, sie haben es doch schon mal probiert Sie mit haben wieder eine kommen Serie doch mal mit probiert. sie sollen doch mal mit etwas Neuem kommen, Mann. Nein, ich finde es nicht so schlimm. Ich verstehe deine Ja. Bedenken. Ich bin absolut bei dir. Als ich das erste Mal gelesen habe, ist mir auch
Serie Knight Rider, die neu in den Sinn gekommen und habe gedacht, Ja. ich habe sie zwar geschaut, ich habe sie nicht so mega schlecht gefunden, aber Ja, es ist jetzt auch nicht der ultimative Burner gewesen, weil das Erste, genau. was mich schon gestört hat, ist, es ist nicht der Kit. Ich habe das Problem gehabt, dass es ein Mustang ist, aber Ja. ja, das ist ein Autothema. Das ist ein, ja, Ja, also ist ein Autothema, aber wenn sie wirklich von der 80er-Serie, dann wäre es schon schön, wenn sie der Kit. es wird nicht der Trans Am sein. Ich glaube nicht, dass sie den Trans Oh, Am holen, aber es könnte vielleicht einen Gastauftritt geben. nein, weil ich hätte jetzt gesagt, was hure geil wäre. Es hat doch vor dem Kit hat's noch ein anderes Auto gegeben, sie böse Der Brüder. Car, ja. Das wäre geil, mal die Vorgeschichte von dem, warum was er böse geworden ist. Wie er der Prototyp war. Das wird sehr Ja, viel in der Serie erklärt. ja, ich weiß, aber ja, aber wäre gleich geil oder so. Irgendwie so etwas. Ja, ich verstehe Bedenken, Ja, absolut. Ich sehe es auch ein bisschen so, also ich hätte jetzt nicht einen Film gebraucht, aber als Kind der 80er, 90er und ja, absolut riesen Hasselhoff und Knight Rider Fan, muss ich halt einfach sagen, don't hassle the Hoff. don't hassle this shit und bringt mir Ja, etwas Geiles an. Aber es ist noch sehr, sehr früh. Sie sind ja, ja, anscheinend am Drehbücher schreiben und so. Also, okay. aber es ist sehr früh. Aber Ja, es soll etwas kommen. weißt, ich sage ja nichts, wenn man alles wieder aufkocht. Aber es ist halt einfach momentan aus meiner Sicht für mich, ich weiß aber nicht, manchmal ist es super schwierig. Weil entweder ist es wirklich ein geiler Shit oder es ist ein absoluter Griff ins Klo. Ja, Also natürlich sind dann auch Geschmäcker unterschiedlich, aber ja, eben wie ich, gesagt. ich bin halt gespannt und was mich dadurch auch ein bisschen vielleicht ein Mühe auf die Positivseite stimmt, sie probieren nicht irgendwie am alten Zeugs anzubinden, schlussendlich, so wie ich gelesen habe bis Ja, jetzt, sondern sie probieren neu anzufangen. Also sie reden wirklich davon, wer ist der Michael, also sie wissen noch nicht, wer das die Rolle von Michael Knight spielt, sie wissen nicht, was für ein Auto es der Kit wird ja. sein. Darum, die Serie, die neu, was ist es, glaube 2005 oder so, meinte Ja, ich, irgendwie irgendetwas so, so. ja. Die Serie hat ja eigentlich einfach die Geschichte ein bisschen weitergeführt. Genau, Sie ja. hat dann wieder die Foundation und so und dann haben sie dann eben das Zeug wieder ausgegraben und dann haben sie den neuen Kit gehabt und schlussendlich hat sich dann herausgestellt, dass der Michael Knight halt, ja, der Michael Knight ist und er hat ja schon mal, sie haben dann mal einen Gastauftritt gehabt vom Mhm, Hasselhoff mhm. und so in dieser Serie. Ja, also das probieren sie aber nicht zu machen, sondern sie probieren frisch. Also Wirklich etwas selber. in der Ja, Game-Welt also würdest du von eben, einem Remake reden eigentlich. Fast, ja. okay. Ja, eben, also eben, man kann es probieren. Also Ja. eben, das sind einmal die Momente, wo ich mir jetzt halt einfach sage, wo ich nochmal ins Kino so, würde ich jetzt ins Kino gehen, noch etwas nochmal so schauen. Das wäre jetzt eher so Das ein ist keine Film. Überlegung. Sobald, Du würdest gehen. sobald ich die Message bekomme, hey, der kommt im Kino, Ja, zack. Kannst sicher sein, dass ich den schaue. Das ist mir scheiße. Wenn ich nachher enttäuscht rauslaufe, laufe ich enttäuscht raus, aber das ist ja, Knight Rider, das das stimmt ist auch wieder. einfach. I don't give a fuck. Sorry. Das Ich, ist, ich weiß nicht, ich hätte momentan einfach hure Bock. Aber das könnte man noch zum Beispiel als eine Serie aufziehen. Eben, ich habe es vorher, da habe ich den Film schon mal genannt, Krull. Ich fände den hure geil als Fantasy-Serie. okay. Dort oben finde ich es aber eben genau schwieriger. Ich habe das Gefühl, aus einer Geschichte, aus einer Serie, einen Film zu machen, ist einfacher als einen Mm, Film in eine Serie zu bringen. Weil dann musst du so viel neues Zeug dazu erfinden, damit die Serie kannst durchziehen. das ist eben das, wo ich glaube, bei Krull ist es eher das Problem, wenn ich den Film geschaut habe, ist, er geht mir viel zu schnell. Okay, ja, ich weiß, was du meinst. Ja. Das ist, das ist jetzt so einer, wo hure viel reingestopft ist, aber ich habe dann eher einen Übergang zu einem Film, den ich heute geschaut habe, wo ich genau in dem Moment genau das Gleiche gedacht habe. Ja, ja. Ja, Aber ich aber, weiß jetzt halt nicht, ob du noch etwas hast wollen sagen wegen Filmen. also ich weiß, was du meinst. Herr der Ringe, sage ich ja, ist dann zum Beispiel ein perfektes Beispiel, wo so viel Stuff in 3 Filme gepackt worden sind, Ja, dass sie so viel haben müssen weglassen.
wo eigentlich auch noch interessant gewesen wäre. Ja, Es ist, aber eben auch ja, da Sachen äh, es gibt 'n coolen YouTube-Channel, wo das Ganze voneinander rupft, wo sie irgendwie so 10 Sekunden Clip haben im Film mhm. und er erzählt nachher dann die ganze Geschichte, die irgendwie so 10 Seiten lang ist oder 50 Seiten, wo sie irgendwie durch den Wald laufen und dann finden sie viel mehr so Elfen und oder Ja, Elben. genau, genau. Und du so: „Okay, aber ist gut, haben sie das nicht reingenommen, weil sonst wäre das Gesicht eingeschlafen.“ Ja, aber klar, verständlich, warum sie gewisse Sachen Mhm. nicht reinnehmen. Absolut, ja. Sicher Ja, schauen, Mann. hey, Film habe ich tatsächlich nur 2. Hey. Ich habe recht Ich schlecht. habe 5. Siech. 5. Ach, Also, fang mal an. eigentlich einen hätte ich fast letztes Mal schon reinnehmen können. Wir sind einen Tag später sind wir schauen. Wir sind F1 schauen also Okay, den habe ich noch nie gesehen. Formula 1. Ja. Ähm, muss ich ehrlich sagen, ist ein cooler Film, kann man sich sehr gut anschauen. Aha. Hat hure geile Aufnahmen drin, weil du merkst, es ist relativ wenig computeranimiert. Mehr Das als ist eben schon das denkst. Geile. Ja, aber es wirkt nicht so. Hast Also du für gesehen, wie mich sie das gemacht haben? nein, ich müsste mal das Making-of schauen in Ich habe dem Fall. so viele Ausschnitte gesehen, wenn sie die Fahraufnahmen gemacht haben, mit was für Kameras zum Beispiel, wo du Ah sonst ja nicht gut, siehst als Zuschauer von Formel 1. Haben ja, sie können Kameras nutzen, die Autos schon haben, mhm. wo aber als Zuschauer nie ins Gesicht bekommst, die nur für die Boxencrew und so sind. Haben sie Kameraaufnahmen von solchen Sachen können nutzen Aber das ist und geil. haben dann halt in vielen Fällen so Aufnahmen genutzt und dann halt einfach mit CGI das Auto halt verändert. Die Farbe und Okay, Decals und so Sachen, weißt. okay. Aber tatsächlich, mir ist das gar nicht Nein, aufgefallen. es ist mega gut Es gemacht. es ist wirklich es ist 'n guter Film. Er ist Ja, spannend. Ähm, muss ich einfach unbedingt jetzt einmal endlich äh, schauen. ich will nicht zu viel verraten. Die Story ist okay, aber in dem Fall jetzt nicht, muss ich sagen: „Wow, Ja. mega der Flash“ oder so. Aber es ist 'n cooler, solider Film und ich habe müssen sagen: „Mal, der ist cool, den kannst du einmal schauen.“ Du kannst Mhm. auch mehrere Mal schauen, einfach wenn du mal so ein bisschen etwas nebenbei willst machen oder so. Sehr Creme, sehr Creme. Genau. Okay. Ja, witzig. Nein, ich habe ihn noch nicht geschaut, aber er ist auf der Liste schon lange. Okay. Also ist für dich ist es sicherlich noch interessant oder eben ja, die so ein bisschen Autos und so, glaube schon, ja. Soll ich grad Ja, weitermachen? Mache ich grad noch mach den noch nächsten. einen, ja. Ich habe gestern mit meinem Bruder, «The Amateur» geschaut. Den hast ja du letztes Mal schon geschaut. Ja, letztes oder Hat vorletztes Mal, ja genau. hat mich sehr an ein bisschen an das «Gesetz der Rache» erinnert mit dem Gerard Butler und mit dem Jamie Foxx. Ja, hat ein bisschen Also, etwas, ja. den ich habe hure Lust bekommen, den wieder zu schauen. Ähm, bei mir ist es ein bisschen so gewesen, es geht ein bisschen lang, bis es wirklich danach fängt, so ein bisschen mit dem. Ja, ja, bis mal wirklich etwas passiert. So Und richtig. was mich ein bisschen gestört hat, ist, wenn du jetzt nicht irgendwie so IT-affin bist oder diese Sachen vielleicht nicht kennst, diese Sachen werden dir einfach nicht erklärt. Zum Beispiel, er macht dort am Anfang kommt er irgendeine Datei über, die er dann aufmacht und kommen tausende andere Sachen und irgendwie tut das dann nachher dann noch dekodieren und so Zeugs und sogar ich bin da angehockt und dachte: „Ja, was macht er jetzt da genau?“ Das wird er halt einfach nicht erklärt. Er macht es einfach. Ja, aber Das finde ich ein bisschen schade. viel so, also ich weiß, was du meinst, Ja. aber weißt du, wenn ich das als ITler so anschaue und alle, was sie dort rumtippen und was sie Ja, plötzlich, logisch, dann das muss ist ich sagen: fettiger Bullshit. „Bro, da könnt ihr mir erklären, was ihr wollt, der hat jetzt einfach nichts gemacht.“ Ja, der So, hat jetzt einfach nichts gemacht. weißt du? Ich glaube, das ist mit dem Rami Malek Ja, heisst der, oder? ja, Ich glaube, genau. du schaust lieber Da schaust Hackerman da schaust der Robot. oder der Mister Robot Robot, heisst Mister er. Robot. Oder Mister Robot. Ich glaube, Das das ist schon relativ das ist richtig gut. Und es wird auch dort hat's Hollywood-Sprecher und ja, Hollywood-IT dabei, logisch. aber es wird sehr gut gewisse Sachen erklärt. Ich empfehle einfach jedem, der sagt: «Hey, ich will Mister Robot schauen.» Liebe Leute, wenn ihr ein bisschen Affinität habt für Verschwörungstheorien, schaut es nicht.
Schau jetzt einfach nicht, weil Zerreißt das mich macht da. euch kaputt. Dann sind ihr nachher Ja, gut. komplett abgedriftet. Schau jetzt einfach nicht. Sonst rührt ihr am Ende von dieser Serie spätestens alle elektronischen Geräte aus dem Fenster raus, meldet euch überall ab und geht in den Wald wohnen. Einfach so. Eben. Gut, die Amateur hat auch schon gewisse Vibes drin, also von wegen jede Kamera anzapfen von irgendjemandem und so ein bisschen. Also eben ganz abwegig ist es ja nicht. Nein. Aber wahrscheinlich nicht so einfach, wie es dort dargestellt wird. Aber Mr. Robot setzt einfach dem Ganzen noch einen Scheiß drauf. Ich muss, glaube die Serie dann Hey, abonnieren. schau die unbedingt. Jedem, der Vor ein allem, bisschen IT-affin ist, empfehle ich die. Eigentlich. ich mag irgendwie den Remy Malek. Ja. Ich mag das sich. Er ist einfach ein Roboter irgendwie manchmal. Du wirst in dieser Serie lieben im Fall. Ich habe am Anfang ein bisschen gebraucht, bis mir der Charakter gepasst hat. Aber irgendwann fährst du es ein bisschen an verschnallen und dann denkst du, Scheiße, ist das gut. Es ist so gut. Ich kann nicht mehr hören tun. Es ist so schade, habe ich die. Das ist eine Serie, die ich gerne nochmal schauen würde, ohne dass ich wüsste, was passiert. Ohne dass ich sie schon mal geschaut habe. Okay. Definitiv. Mr. Robot, ja. Dann, wenn du schon gerade das Wort hast, übergebe ich dir nochmal das Wort. Ich glaube, du darfst mal eingeben. Ich glaube, das ist im Fall Premiere. Ah nein, das sind Filme. Filme habe ich meistens gang mehr wieder tun. Ich Ja, muss jetzt einfach Filme. mal mehr Serien haben wieder tun. Ja. Ich habe Jurassic World Rebirth geschaut. Der neue Film. Ja. Und ja, es gibt natürlich viele, die mittlerweile schon wieder in Jurassic Park und ich verstehe es, ja. Aber Dinos. ja, das auch. Dinosaurier. Nein, meiner Meinung nach ist das qualitativ eine der besseren Jurassic-Fortsetzungen, was das angeht. Die Schauspieler sind gut tatsächlich. Scarlett Johansson spielt solid. Der damit dem seinen Namen verhänge ich doch jedes Mal. Das letzte Mal haben wir über Blade geredet und habe schon nicht mehr gewusst, wie er heißt. Ist es ein Dings? Mahershala Ali. Der eigentlich den Blade hat sollen spielen im neuen Ah. Film. Ja. Oder Serie, weiß nicht mehr. Der kommt dort auch vor. Aber an und für sich wirklich solide Leistung, solid performt von den Schauspielern. Auch Dino-Action ist nicht völlig übertrieben oder abstrus oder so. Ja, es geht halt auch immer nur um genetische Experimente. Ja, sie haben natürlich die Story von der vorherigen Filme ein bisschen auch aufgegriffen, natürlich. Aber trotzdem, es ist, von diesen letzten paar Filmen finde ich den am solidesten, was Jurassic angeht. Ich muss mit dir mal gehen. Ich habe glaube nur der erste Mal geschaut, dort aus dieser Kugel rumfahren. Ja, das stimmt mit Chris Pratt. Ja. Ja. Was schade ist, es ist sehr viel CGI. Nicht, dass es mega würde auffallen, dass es schlecht wäre, aber es ist sehr viel CGI und sehr wenig, im Verhältnis sehr wenig praktische Effekte. Und das ist so, ja, ich verstehe es warum und so. Klar, praktische Effekte kostet auch jedes Geld. Du kannst da nicht in jedem Film irgendwie, keine Ahnung, einen halben Fahrzeugpark in die Luft jagen und so. Völlig logisch. Aber, Oder das Krankenhaus. oder das Krankenhaus. Aber ja, aber auch, es ist jetzt nicht so, dass es mega würde stören. Aber man merkt es halt einfach. So ein bisschen. Aber es ist ein solider Film, trotz allem. Ich habe ihn jetzt nicht schlecht gefunden. Ja. Vielleicht ist das ein unpopular opinion. I don't know. I don't know. I don't know. Ja, kurz und Ja, bündig. ich mache noch 2 weitere. Hä? Ich habe «Der Pakt» geschaut mit dem Jake Gyllenhaal. Mhm. Und zwar, ja, also
Es geht eigentlich darum, er spielt dort einen Soldat, der also im Irak, Iran ist. Und, sie gehen dann nachher dann dort auf eine Mission, wo sie eigentlich wo eigentlich ihm seine ganze Truppen ausgelöscht wird und er ist eigentlich nur mit dem Dolmetscher, wo aus dem Land ist er allein und der wird eigentlich dann sozusagen sein Lebensretter und schlussendlich geht er dann selber den Dolmetscher aus dem Land rausholen. Also, es ist eigentlich ich habe aufgeschrieben, es ist ein actionreicher Extraction-Shooter. Einfach in einem Film verpackt. Okay. Ist, ist okay, aber jetzt mir auch nicht. Es ist eigentlich etwas Ähnliches wie Lone Survivor, wenn wir so wollen sein. Ja. Aber Lone Survivor hat eigentlich das ganze Zeug so ein bisschen gestartet mit so ein bisschen Geschichten im Raum dort hinten. ja, ja. Aber es ist gut, dass du den erwähnst, weil ich habe ein paar Ausschnitte gesehen von dem Film und habe mich gefragt, also weißt du, irgendwie so beim Scrollen auf Instagram oder so, Mhm. habe ich so einen Ausschnitt gesehen und habe mir gedacht, was ist das für ein Film? Was ist das für ein Film? Haben wir die Szene gesehen, wo sie plötzlich anhalten, weil sie meinen, dort vorne sei eine Bombe an der Straße zu suchen? Ja, es ist nicht unbedingt 'ne Bombe, aber, Und dann der passiert Dolme nachher etwas anderes. ja, genau. Also, es ist halt einfach der Dolmetscher, du merkst, der hat viel mehr Ahnung wie der nur 'n Dolmetscher. Genau, ja, ja. Also, D der hat auch schon Shit dort unten gemacht, damit er weil plötzlich sagt er: „Hey, aber wenn wir dort hin müssen, dann müssen wir nicht da durchfahren. Das ist völlig falsch.“ Und dann merkst du irgendwie, der Siech weiss mehr, wie er als er tut. Und das ist eben das genau so, Geile. so Sachen hast du in diesen Ausschnitten immer wieder gesehen. Und Mhm. ich habe mich immer gefragt, Ja, es ist nie gestanden, was für ein Film das ist. Und ich habe mir gedacht: ja, „Was ist das für ein Film? Was ist das?“ Gut, dass er ich's jetzt heisst weiss. Ja, «Erpackt». habe ich jetzt Und aufgeschrieben. es gibt auch so Situationen, wo er dort steht und mit den Leuten dort völlig anders verhandelt wie der andere, wo der Jake Gyllenhaal, also die Figur von ihm dann auch sagt: „Ein anderer hat jetzt das anders gelöst. Mhm. Dann hätten wir schon lange geschossen.“ Er hat einfach gesagt: „Ja komm, nimm mehr Geld.“ Der dieser so: „Ja, also dort und dort musst du schauen.“ Und so: „Okay.“ Ja, ja. Das ist ja. Ist vom Guy Und, Ritchie sehe ich grad, hä? richtig, ja. Ah. Ist vom Guy Ritchie. Okay. Guy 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 Ritchie. der Gu der Guy der Guy Ritchie. Und, ja, aufgrund von Company of Heroes, die ich gerade spiele, und weil mir mein Bruder gestern noch auf den Geschmack gebracht hat, habe ich heute, nebenbei auch noch mal 'n Film laufen. Ich habe noch ein bisschen Dokumentationen geschrieben und dann lasse ich manchmal ein bisschen etwas nebendran laufen. Mhm. Fury, Herz aus Stahl. Oh. Weil ich habe den Film schon so manchmal gesehen und ich weiß nicht, das ist einfach in den letzten Jahren einfach für mich einer der krassesten Kriegsfilme, die es gibt. Da was d das sind so Filme, die vergesse ich einfach plötzlich wieder. Äh, Ja. den habe ich einmal gesehen im Kino damals und nachher nie mehr. Nein, ich habe den auch ich glaube, letztes Jahr habe ich ihn mal geschaut, eben dieses Jahr habe ich ihn mal geschaut. Hat 'ne geile Besetzung, Ja, hat 'ne absolut, geile ey. Story. Eben hat 'n paar Sachen, die nicht so ja, wo halt einfach eben Mhm. Hollywood-mässig sind. Er ist aber auch einer von der ersten Kriegsfilme, wo so 'n bisschen gezeigt hat ja gut, nein, Dings hat das ja, das hat's halt nicht so richtig krass gezeigt. Der Soldat James Ryan hat, glaube ich, eine Szene drin, wo die Amerikaner oder einfach die Alliierten sich dann lustig darüber machen, wo sich die Deutschen wollen ergeben und sie verschießen sie nachher so unter dem Motto: „Hey, auch die Amis oder respektive die Alliierten, die dann in deutschen Raum rein sind, die sind auch nicht ganz sauber gewesen.“ Mhm. Und so im Fury ist das fast noch eine Stufe heftiger. Ja. Das Krasse finde ich aber auch, du hast dort den Psycho-Aspekt mehr drin, durch was für 'ne Scheiße die dort durchgegangen sind. Mir kommt bei dem Film einfach immer die schauspielerische Leistung vom Ding in den Sinn, wo für mich damals, als ich geschaut habe, so rausgestochen hat irgendwie, vom Shia LaBeouf. Und dort hat sich der Scheissdreck Ey, keinen Zahn rausgerissen. ey, das ist, man kann Am von dem Set. Dude halten, was er will, was man will. Er hat vielleicht Scheiße gemacht, aber es ist so ein guter Schauspieler.
Das ist so Ja. underrated, meiner Meinung nach. Unpopular Opinion. Shia LaBeouf ist ein guter Schauspieler. Ja, Ja gut, nein, das unpopular opinion, ja, vielleicht, aber einfach underrated. Der ist so ja, unterschätzt. Der hat so gute Charakter gespielt bisher. ja. Und vor allem eben dort, das ich weiß nicht. Gut, also grundsätzlich alle, die dort mitspielen, haben das ist gleich der der Gordo spielt, das ist der Panzerfahrer. Mhm. Der spielt da irgendwie immer also eigentlich immer so ein bisschen lustige Rollen und dort hat er mal so ein bisschen eine dreckige Rolle. Also sind ja alle, also alle der, wo der, Das wäre alle recht dreckig. ja. Ja, oder eben auch mit den Sachen, die du musst auseinandersetzen dort, also, wo auch halt ein bisschen so ins Licht gerückt wird, so nach dem Motto: «Hey, wo hast du das Gefühl, wo bist du da?» Ja. Weil du halt einfach immer so denkst, ja, du kannst irgendwie normal leben, aber nein, du bist im Krieg. Das ist alles anders. Ich mag den Film. Ja, muss ich unbedingt auch wieder mal schauen. Hey. Ja. Unbedingt. Ja. So, dann darfst du noch einen und dann habe ich noch einen. Ich habe einen Film geschaut. Eine Fortsetzung. Von einem Film, wo ich damals, als ich den geschaut habe, das war etwas vom Lustigsten, glaube ich, was ich geschaut habe damals. Und der ist mir so lang geblieben als kleiner Bub. Also, was heisst kleiner Bub? Also, als er rausgekommen ist, bin ich 10 gewesen, etwa. Nicht ganz. Gerade so 9 geworden. Ich habe Happy Gilmore 2 geschaut. Der Film mit dem Adam Sandler, wo er, also im Eis ist er ja der möchte gerne Hockeyspieler, der nicht mehr Hockey spielen darf und dann zum Golfer wird. Aha, ja. Und ja, im 2 geht es so darum, ja, okay, was ist jetzt mit ihm passiert? Wenn ihr das Gefühl gehabt habt, eins sei dumm, schau mal das 2 und dann reden wir nochmal. Das ist der fucking Adam Sandler. Ich sehe nur ein Bild, wo der Eminem vorkommt. Er ist, ja, also ich sag dir, also, äh, beruhigen. Es ist ein witziger und unterhaltsamer Nostalgietrip, der Film. Weil, die Geschichte wird halt erzählt, hey, was ist jetzt nach so und so vielen Jahren mit ihm passiert? Wie lebt er, wie geht es und was macht er? Der Film hat es theoretisch nicht gebraucht. Schlicht und einfach. Es wäre jetzt kein Leid gewesen, wenn es der nie gemacht hat. Aber man kann noch mal schauen. Er ist witzig. Und vor allem, du Ei. hast es vorhin gerade schon erwähnt, zum Beispiel ein Eminem kommt vor, auch wenn nur kurz. Aber es hat so witzige Cameos, so witzige Gastauftritte von. Und das ist krass, so ein krasser Cast. Also da hat es Fuck. Schauspielergrössen drin. Die einen haben einen grösseren Auftritt, die anderen ein bisschen weniger grossen. Und viele Charaktere, die halt beim alten Film vorgekommen sind, die halt jetzt auch zeigen, ja, was macht er jetzt heute? Wo er halt wieder auf die trifft und hey, du bist da am Hocken und hast da halt, es kommt dir so viel Zeugs von früher in den Sinn, wo du denkst, oh Mann. Aber er ist witzig zum Schauen. Es ist jetzt kein Film, den ich irgendwie jedes Jahr eins würde schauen oder so. Aber hey, wenn der Happy Gilmore, wenn euch das etwas sagt, wenn er sagt, ey, das war ein cooler, lustiger Film gewesen, hey, schau jetzt 2. Er macht nichts falsch damit. Ich Tatsächlich kann nicht. einfach ich kann einfach mit seinem Humor nichts anfangen. Das ist so schwierig. Adam Sandler. Ja. Ja, also Ich glaube, also, ich weiß auch nicht. scheinbar ist er so ein lieber Typ mit allen und Absolut. hat Freude und so, aber ich weiß nicht, ich habe, ein paar Filme von ihm geschaut und es war jetzt nie irgendwie so gewesen, dass ich mir den Ranzen voll gelacht habe. Ja, aber item. Es ist aber ich meine, der erste Film ist 1996 rausgekommen. Ja. Aber ich bin gerade so 9 gewesen, du. Und wenn ich dann den geschaut habe,
Ja, das ist halt einfach witzig gewesen. Der Ja. damals hat er den jungen, naiven Dude gespielt, der halt, ja, nicht hat Die können junge golfen naive Du. und nicht mehr hat dürfen, Eishockey spielen. Und ja, aber es ist so witzig gewesen und jetzt 2 halt, ja, ist auch nice. Ist witzig gewesen zum Schauen. Gibt eine Empfehlung von mir. Gib deine Empfehlung. Genau. So, und jetzt sind wir zwar schon über 2 Stunden, darum machen wir schnell noch die letzte fertig. Dann ist So dann schnell dann geht er nicht dann tatsächlich. dann ist meine Prediction nämlich gar nicht mehr so falsch. Also ich habe keine halbe Stunde mehr, das auf jeden Fall nicht. Nein. Aber ich habe noch einen Film geschaut, wo ich irgendwie hure enttäuscht bin. Okay. Hure enttäuscht. Aber gleichzeitig und zwar habe ich auf Amazon ich habe mir den auf den Favoriten da. Und zwar heisst der Film Vesper Chronicles. Der sagt aber wahrscheinlich keinem Schwein etwas. Aber ich glaube, das ist so ein Low-Budget-Film, wo aber eigentlich, wenn Okay. er richtig gemacht worden wäre, Ja. das wäre etwas hure Geiles gewesen. Und zwar geht es irgendwie darum, also die Geschichte ist jetzt so ein bisschen eine Mischung aus allem irgendwie zusammen. Es geht darum, dass die Welt irgendwie probiert hat, mit Gentechnik irgendwie gewisse Sachen vorwärts zu bringen, was so Saatgut und sonst auch so Bio-Shit irgendwie zu tun hat. Und das ist dann irgendwie krumm gelaufen. Mhm. Und dann hat es nachher eben, ich erzähle nachher noch, ja, eben, und da hat es einen riesen Klapp gegeben oder so. Und irgendwie hast dann du dort irgendwie so etwas Ähnliches wie ein Institut, wo wahrscheinlich die Reichen drinnen wohnen. Und du hast nachher dann den Rest von der Welt, wo eben die Vesper wohnt. Das ist ein junges Mädchen und dort fängt es schon an. Die Vesper, die ist irgendwie ein Mädchen, wo irgendwie voll der Biogentechniker ist, wo mit ihrem Vater dort wohnt, wo bettlägerig ist, wo eigentlich mit so einem Drohnenkopf rumfliegt. Wo er kann sich selber nicht bewegen und steuert eigentlich sozusagen wie eine Drohne. Mhm. Und nachher dann mit der Vesper überall mitgeht, oder wenn er kann gehen oder mit ihr mit. Und tatsächlich, eben die Welt, also wenn du dort schon die ersten paar Bilder siehst, irgendwie die Bäume sind befallen von Pilzen, alles lebt irgendwie. Also es ist jetzt nicht mega krasses CGI, aber das, was ich gesehen habe, ist geil gewesen. Mhm. Es hat hure spannend gestartet, es hat eine hure spannende Idee drin. Was halt einfach der Shit ist, ich habe keine Ahnung, was dort abgeht. Weil dir einfach nichts erklärt wird. Okay. Nichts. Also irgendwie, sie ist mega der Gentechniker, aber sie ist irgendwie 10 oder so. Wohnt in einer Hütte inne mit ihrem Vater, wo irgendwie auch von einem Pilz befallen ist. Was der hat, weiß auch kein Sau. Das heisst einfach, ja, er ist mal mit dem Institut unterwegs gewesen und nachher muss sie irgendwie Strom holen. Mhm. Wo es auch plötzlich heisst: „Ja, der Tank.“ Und dann fährt sie da am Tank irgendwelche Schläuche von abdrücken und am Boden hast du irgendwie eine Masse, die irgendwie Strom produziert. Und du so: „Okay, ja, easy. Was ist das?“ Nichts, dann geht sie's einfach von einer Siedlung geht sie's dann klauen, wo sie aber irgendwie auch Blut abgeben kann, wo sie dann nachher verkaufen. Und dann ist irgendein Dude, der irgendwie so eine Kindersiedlung hat mit ein paar Erwachsenen, wo aber irgendwie von diesen Kindern das Blut anzapft, damit er das am Institut kann geben kann. Und die brauchen das irgendwie um ihre es ist völlig wirr. Es hat verdammt geilen Scheiß drin, aber es wird einfach nicht erklärt. Ich will kurz eine Triggerwarnung abgeben. Also ich wiederhole das, was ich vorhin für Mister Robot gesagt habe. Wenn ihr so affin seid für Verschwörungstheorien, schaue ich das vielleicht nicht. Ja, nein. Ne, Ja, ich weiss, so Siedlungen mit Kindern, wo sie das Blut anzapfen. ja, es Bro, ist wirklich Epstein so Island.
Es ist hure gesellschaftskritisch und so. Es ist eigentlich hure spannend. Es ist wirklich so 'n Film, wo ich angefangen habe zu schauen und habe müssen sagen: „I was läuft? Ich will das wissen, was dort passiert.“ Okay. Es gibt dort irgendwelche Pilger, wo einfach gehen Schrott sammeln und jemand hinbringen. Fertig. Okay. Also, das Einzige, was du von denen weisst, ist, ja, die sind mit irgendeinem Pilz oder irgendetwasem infiziert. Mhm. Aha. Und nachher gibt's irgendwie auch eben, da sind sie dort in dieser Siedlung drin und nachher siehst du eine Gruppe Kinder, die irgendwie um etwas rumsteht und so ein bisschen schaut und du hörst irgendetwas rumjammern. Und dort ist dort irgend so 'n komischer Mensch, der am Boden liegt oder so. Und dann heisst es: „Ja, das ist so 'n Jack.“ Aha, und was ist 'n Jack? Irgendwie ganz viel später findest du irgendwie raus, dass das gezüchtete Menschen sind. Für was sie die aber brauchen, weisst du nicht. Das ist schwul. Weißt du, so Chicks, wo dann nachher Ah. sagst: „Oh ja, und das macht jetzt der.“ Ja, und so hure komisches Zeug, aber irgendwie hure geil und du hockst da und denkst so: „Erzählt mir mehr!“ Aber es kommt einfach nicht mehr. Es ist Okay. es ist Aber es ist nicht vielleicht irgendeine Verfilmung von einer Geschichte oder so, weißt du, wo man mehr könnte. also, so wie ich habe es jetzt eben nicht wirklich irgendwie nachgeschaut oder irgendwie gefunden. Vesper Chronicles hätte ich jetzt gesagt, das ist irgendwie was ist was? Science Fiction, ja, Ja, ich bin so gerade am Schauen. äh, Plot, Cast, Production. Der Film war 6 Jahre in Arbeit gewesen. Er ist auch gut gemacht, tatsächlich. Mhm. Ich finde ihn cool, aber eben, s wird es ein Vesper es ist eine Fortsetzung des Films Vesper. Oh. Also, gibt scheinbar irgendetwas. Okay, März interessant. 2024, aber habe ich jetzt nie gesehen. Ja, ja, ja. Also, für mich hat's auch irgendwie gewirkt, es ist von einem Buch. Es sieht mega interessant aus. Es sieht wirklich mega interessant aus. Aber eben, du hockst dort und denkst so und da findest du eben sie finden dann nachher dann auch noch mal so 'nen intelligenten Jack, woher er See kommt, warum und ja, und dann geht's irgendwie darum, sie haben irgendwie das fängt einfach wirklich so an, nachher kommen sie hin also sie klauen irgendwie Saatgut Mhm, von dieser Siedlung und nachher geht's darum, eigentlich ja, das Saatgut ist irgendwie genverschlüsselt. Und nachher finden sie eben 'ne Frau, mit Hilfe von dem können sie nachher den Samen irgendwie entschlüsseln, damit sie irgendwie normale Pflanzen wieder können setzen. mhm. Wie das funktioniert und warum und what the fuck ever. Eben, es ist 'n mega cooler Film eigentlich, aber ich will mehr. Ich will mehr wissen. Ich will mehr wissen. Und ich glaube, das ist auch das, was bei vielen auch noch ein bisschen drinnen steht. Es ist so: „Hä?“ Ja, der Cast ist gar nicht mal, also ich habe jetzt mal ein bisschen nachgeschaut, weil es mich einfach Wunder genommen hat. Der der Film, ja, ist ein Low Budget, der hat ein Budget von 5 Millionen gehabt. Also für 5 Millionen finde ich den mega gut. Ja, es sieht auch, Sorry. also die Bilder sehen auch richtig krass aus. Ja. Aber nichtsdestotrotz haben sie wirklich ein paar Schauspieler drin, wo du musst sagen: „Wo okay.“ Ja. Also der eine, der davor kommt, der hat zum Beispiel bei Kingsman mitgespielt, bei Hannibal Rising, bei Doom. Okay, ob man jetzt Doom da, ja, aber der hat in ein paar Filmen mitgemacht. Der andere, der mitspielt, ähm, der hat zum Beispiel bei Herr der Ringe, Ringe der Macht mitgespielt. In einer Folge hat er einen Auftritt gehabt. Ähm, Der äh, Eddie Marsan ist so ein bisschen der genau, bekannteste, den man ja. kennt.
Äh, Da hat man aus Sherlock Holmes kennt man da. genau, ja, der hat in paar so Filme und Serien, Winter King zum Beispiel, by the way, super Serie, wirklich mega gut, sehr zu empfehlen, The Winter King, leider nie weitergemacht worden. Ähm, aber es hat so 2, 3 Schauspielerinnen, die man so ein bisschen kennt, aber ja, Mhm. ist wirklich so 'n Low-Budget. Okay. Ja, aber eben, also tatsächlich muss ich sagen, schauspielerische Leistung, also das habe ich mir auch aufgeschrieben, es gibt so 2, 3 Szenen, die sind hure unangenehm. Ah, okay, Die ja. sind recht unangenehm irgendwie. Sie zeigt dir irgendwie so, dass sie irgendwie noch Tiere züchten, dann macht sie das Geräusch nachher, wie eine Katze macht, wie eine Eule macht. Und dann fangen sie nachher an zu heulen wie Wölfe und das machen sie hure lang. Ach Und die so: Gott. „Ja, wir haben es gecheckt, wir wissen, wie ein Wolf tut. Mach Please weiter.“ skip. Skip. Und tatsächlich, es hat auch sonst auch so ein bisschen Szenen, die hure lang gezogen sind. Aber auch irgendwie die Figuren dort am Schluss, die irgendwie kommen, zum sich holen von diesem Institut. Der Mensch zuerst, das sind so verhüllte irgendwelche Typen, aber du siehst im Helm innen siehst du nur einen toten Kopf. Okay. Und dann denkst du so: „Was wieso ist dort nur ein toter Kopf drin? Wieso?“ Äh, und ich hocke jetzt einfach da und denke mir: „Ich Ja, das weiß war 'n nicht.“ Verzweifler gsi, der Holden. Ja. Das war 'n Verzweifler Äh, gsi. Aber ich we der die zu Film sagt mir etwas. Ich habe den, glaube ich, irgendwo auch schon mal gesehen also, ich habe ihn nie gesehen, aber wahrscheinlich auf Amazon oder so mal irgendwie drüber gestolpert und so, ja. also, tatsächlich müsst ihr, glaube eben müsstet ihr jetzt einfach mal schauen, wo ihr ihn jetzt noch findet, weil ich glaube, er wird in der Kürze von Amazon wieder abgenommen. Okay, Darum habe ich mir den eben letztes Mal reingezogen, weil ich habe ihn auf der Liste hatte und gesagt: «Let's go.» ja, ja. Gut, das Problem habe ich nicht, aber anyway. Ja. Hey, gut, ja. Ja. Hey, 2 Stunden und 12 Minuten, das ist Ich perfekt. bin ja gut, also eigentlich 2 Stunden 18, du bist ein paar Minuten ja rausgeflogen. Ja, stimmt. Oh mein Gott. Stimmt. Aber hey, ja, also unabsichtlich kürzer geworden heute. Aber Ja. ich glaube, das ist auch gar nicht mal so schlecht. Gewisse werden zwar jetzt wieder sagen, Ja, die 3 ganz Stunden nicht verlieren. geschafft. Vor allem eine Person möchte ich da hervorheben, weil ich habe das heute in ihrem Podcast auch gehört. Und da sehe ich jetzt dann, also kommen wir jetzt damit über, Ja, ob die Person so weit lost oder nicht. Ja? Du weißt, wer gemeint ist. Und gut, jetzt hat er ja Zeit, oder? jetzt hat er Zeit, ja, tatsächlich. Also, ich nenne es jetzt Plätsch. Du hast ja Zeit, Gute Besserung. gute Besserung. Ähm, ja, also wie beim Troy und beim Plätsch bei ihrem Podcast, das darf man ruhig auch mal erwähnen, Chat Happens, wenn auch mal dort reinhören. Yes. Ähm, ist halt dann so zur Sprache gekommen, ja, sie werde vielleicht das mal jetzt ein bisschen länger, die Folge werde ich ein bisschen länger, weil sie länger keine haben können machen von der Zeit her. Aber sie sind ja noch nicht so, sind ja noch nicht 3 Stunden und so. Ja, Fletsch. So. Ja. Ja, Hm. gut, wobei sie haben ja auch schon langsam recht gute Stunden, die 2. Ich bin aber ein bisschen hinten drin. Ich bin jetzt, wo bin ich? Der vierten. Der Ja, die vierten. allerneueste habe ich noch nicht gehört, Ja. die sie jetzt heute oder gestern rausgelassen haben. Ich habe Entschuldigung, muss noch hören. ja, also ich habe tatsächlich sehr irgendwie nachgelassen, was Podcasts allgemein angeht im Moment. Bin ich sehr Ja. hinten drin bei sehr vielen Podcasts gerade. Ja, ja, es ist bezüglich der Zeitlänge her werde ich am Montag wahrscheinlich auch wieder ein Bild bekommen von meinem Bruder mit einem traurigen Smiley, dass es nur 2 Stunden und 'n paar Minuten geht. Welcher? Der Flo. Der letzte, ja, der Flo, ja. Flo, es tut uns leid. Aber Am vielleicht das nächste Mal wieder, wer weiß. der Pfarrer wird sich sicherlich auch noch darüber aufregen. Also, ich kann schon mal eine andere Prediction abgeben. Das nächste Mal habe ich viel mehr, weil in den nächsten ein 2 Wochen Das ist ja 'ne Ferien. nein, das ist nicht das Problem. Das ist nicht das Problem. Ich habe tatsächlich diese Woche sehr wenig geschaut. Aber in den nächsten ein 2 Wochen
kommen die letzten Folgen von aktuell laufenden Staffeln von etwa 3 oder 4 Serien raus, die ich gerade so auf meiner Liste habe. Und da ich ja immer warte, bis alles draussen ist von einer Staffel, bevor ich anfange zu schauen, Ich muss Gottes Willen. habe ich gerade einen Monat vor mir. Und vor allem, es ist noch eine andere Serie jetzt mit einer neuen Staffel rausgekommen, die ich gar nicht auf dem Schirm hatte. Also, nächste Woche, nächsten Monat, nicht nächste Woche, könnte es vielleicht wieder ein bisschen länger gehen. Ah ja, das hast du immerhin, weil ich weiss sicherlich, der Oktober wird bei mir, und Oktober und November werden bei mir ziemlich stressige Monate. Ja. Aber dort haben wir auch ein cooles Projekt vor uns. Da geben wir dir nächsten Monat Ja, vielleicht noch mehr Infos. ich freue mich saumässig. Ja, hast du noch etwas? Oder beenden wir das? Ich glaube, wir Jetzt haben wir beenden grad, das heute. da ich vorhin gar nicht daran gedacht, jetzt haben wir die Schnapszahl leider verpasst. Wir hätten die 2 Stunden 22 können machen. Ja, Aber wir können, jetzt. Gut, ich kann müssen vielleicht wir das dort, irgendwann wo du machen. rausgefallen bist, also genug rausschneiden, dass wir genau das haben. Das habt ihr jetzt aber erst am Schluss gehört. Also, wenn wir fertig sind, ist es fertig. Ich wünsche euch Okay, jetzt eine shit. gute Nacht. Also, wir haben jetzt 10:30 knapp. Genau. Und vielen Dank fürs Reinhören. Ja. Und wir sind gespannt auf eure Antworten. Genau, vergessen nicht, wenn ihr es schon wieder vergessen habt, nach diesen 2 Stunden, geht halt noch schon am Anfang zurück und hören, was die Hausaufgaben waren. Ich muss es noch einmal hören. Ja, ich auch. Ich weiß auch nicht, ich habe es aufgeschrieben, glaube ich. Ja, ich habe es aufgeschrieben. Gut. Ich glaube, Nummer 5 Zitat und Schlechteste Film und der Serie. schlechteste Film und Serie. Genau. Genau. Also. Gut. Bis dann. Ciao, ciao. Ade.